Striemen, Stadne, Timmy Bernie zusammen im Einklang, wunderbar. Zauberhaft, zauberhaft. Timmy Boy, grüß di daheim. Ich hoff, du siehst das schon. Falls nicht, dann hilft's auch nicht. Und der Erste, der mich halt fragt, ob ich den scheiß Anhänger noch hab, dem hau ich en nackerten Arsch, oder so, gibt's das. So, hör ich mich selber jetzt dann bald einmal. YouTube, hallo, was ist da los? So ist er, braver. Biermann! GEMA Hashtag stehlen, stehlen, Hashtag Vordenosquet. Stehlen, stehlen. Schau. Wer war's vorher? Warte, da muss ich noch mal aufscrollen. Da muss ich noch mal aufscrollen, der hat sich verschrieben. Da, auf einen geilen Stehlen, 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 Stehl Stream. Ja, H zu viel drin. Sag dir ich, wie's ist. Hobby! Ich bin's, Birger, Micker, 20 Uhr, eine weitere Runde Indiana Jones. Wie schauen wir aus? Haben wir gut gelaunt? Ich bin gut gelaunt. Frag mich nicht warum, aber ich bin gut gelaunt. Grüßen wir einen Haufen, damit nichts passiert. Habe die Ehre an den Sascha, den Robert, den Ira, den Prox, den Foreign, den Lausmann, den Gesichtsgrätsch, an die Mama Motte, an den Gavin, an den Felix, an den Kaltern, an die Leuchtrauschkugel, an den Krotzer, an den Foreign, die Olivia, an den Capricorn, an den Gesichtsgrätsch, ich glaube, haben wir schon gehabt, hab schon wieder vergessen. An das Erdnussbrot, an den Rotorex, an das Wölfchen und den restlichen Motthaufen, an den Staudi, merci für den Zwiggel. Und, warte, Moment, muss ich nochmal nachschauen. Was ist denn Staudi schon wieder? Einer mit davor und einer mit danach. Auf einen geilen Stehlen, Stehlen Stream. Merci dir. Timmy Boy, nein! Immer doch Raute Leerzeichen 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 Li. Okay, jetzt geht's wieder. Danke, Timmy Boy. Hat man Crash Move! Lümzep! Kuss auf die Nuss. Habe die Ehre, Birger, ist faktisch Stream und Indiana Jones hat mich selber schon ein paar durchgezockte Nächte gekostet. Kugelbauer Hell. Ich hab's gesehen, dass der Mike, der Samcrow Mike, hat über 50 Stunden im Spiel. Seh ich in meiner Friendlist drin. Ja, hab ich eingesuchtelt. Kruzifix nochmal. Dankeschön. Kuss auf die Nuss. Mister General Demon, merci für 65 Monate und dein Resub. Hauptmann Crash Moonfire, ebenfalls merci für dein Resub. Wie viel Resubs sind's heute? 400, 800, wir wissen es nicht. Wer ist rot? Anderl. Anderl, let's fetz. Ein weiteres saugute Jahr. Ja, ich hoffe doch. Ja, ich hoffe doch. Weißt du, auf was ich mich am meisten gefreut demnächst? In 3, 4 Wochen kommt Kingdom Come 2. Nice. So, wer war jetzt da dran? Hab ich's wieder, Leuchtrauschkugel war dran. Glaub ich. Birger Jones und der große Kreis des Altwerdens. Ja, das ist aber sowas von, Alter. Ich hab halt mein Bart da an der Seite ein wenig zugeschnitten, Alter. Jetzt mal, ich schneid mein Bart immer nur so alle 2, 3 Monate mal zu. So um den Dreh rum. Und mir kommt vor, dass alle 2, 3 Monate kommen mehr graue Haare im Bart jetzt auch daher. Kruzifix nochmal, Alter. Krieg ich's Kotzen, ich sag, hilft eh nicht. Grau ist das neue Schwarz, hat's irgendwann einmal geheißen. Bazooka Joe, merci dir, habe dritt, lass die Peitsche schwingen. Ja, in das Nazi-Fressbrett hinein. Das haben wir letztes Mal nicht ausprobiert. Da hab ich letztes Mal nämlich ein Bier irgendwo offstream. Das hab ich, glaub ich, hab ich eh verzählt, dass ich offstream ein bissel was gemacht hab. Ich hab aber diesmal ein bissel was offstream gemacht. Erzähl ich dann gleich, dass ich irgend so eine Fähigkeit hab, mit der Peitsche in die Fresse zu schwingen und den dann herzuziehen. Ich bin mir bloß nicht hundertprozentig sicher, ob ich das in die Fresse schwingen muss oder in eine Waffe hinein. Das werden wir rausfinden. Ja, kann man alles nachlesen. Ah, kann man, ja. Dampfler! Merci für den Resub. Kuss auf die Nuss, was ist denn da los eigentlich? Die Parole lautet Piu, was? Pius Meli. Ich hab keine Ahnung. Ich hab keine Ahnung, auf was sie anspielen. Merci dir für den Resub. Mister Meister, merci für den Resub. Bazooka Joe, merci dir. Franz, merci für den Zwiggel. Pius Meli minus plus Staudi Zwiggel. Was labert sie für eine Scheiße, Alter? Von was labert's denn hier schon wieder? Ja, du weißt es, aber es ist. Haben wir ein Ausrufezeichen Cap-Befehl rausgefunden, ne? Da wurde manches geändert. Hauptmann! Hab dritt, Birger, du geiler Keiler. Keiler. Kriegst mal einen Eurolinger von mir. Ich weiß nicht, wer der Eurolinger ist. Ich weiß auch nicht, ob da vielleicht eventuell Zipfel zusammengesteckt werden wollen. Normalerweise heißt das immer, weißt das eh bei mir. Wer bei mir herin Leut grüßen möchte, der möchte immer seinen Zipfel in den anderen stecken. Egal welches Geschlecht. Eins von die 72. Hauptmann, merci dir. Schöne Grüße an den Eurolinger. Wer auch immer der Eurolinger ist. Mister Blood Tiger, merci für den Resub. Glenser, merci für den Resub. So, haben wir's jetzt. Was ist Pius Meli? Ich bin immer, was ist das? Muss ich das jetzt googeln oder was? Pius Meli, was ist denn das wieder? Weiß ich nicht, da kommt Elektro Hartmann AG oder was, was weiß ich, was ihr für ein Scheiß labert. Keine Ahnung! Ja, hat's auch ein bissel Pius Meli im Hirn, glaub ich. Hey, Tante Anni, auf einen schönen Stream und Birger, hau gscheit nei ins Viech. Oh, der Onkel Frankel und die Tante Anni sind auch am Start. Nice. Schaust im Discord, ich hab für die nachpingt. Was heißt? Moment, was? Hust? Let everyone hust. Oh shit. What? Kann man das? Hoppala, haben wir's everyone vergessen. Das stimmt. Geht das im Nachhinein eigentlich noch? Ich weiß es nicht. Ich drück. Bei wird Spaß dran. Upsala. Hoppala. Da heißt einer Pius Melli, der Arme. Wo? Wo ist denn der Pius Melli? Haben wir da vielleicht wieder jemanden, der zum Meme wird, ohne dass er's will? Und da steht Pius Meli. Was, wo? Who's everyone? Pius Meli. Tatsächlich. Ah ja, stimmt. Ich weiß nicht, was mit euch nicht stimmt. Ich weiß nicht, was mit euch nicht stimmt, einfach. Wenn schon passt nicht. Er googelt. Ja, was soll ich sonst machen? Was weiß denn ich, was ihr mit euch für einen Scheiß aus dem Arschloch zieht? Pius Meli, Pius Meli. Hallo, Pius Meli. Was soll das denn? Jesus Christ, oh? Herr Trampel hat recht. Jesus Christ. Verdammt nochmal. Ripperl sind eingelegt für morgen. Ja, spontaner Donnerstag, Ripperl-Smash, warum nicht, oder? Der Manuel schreibt, Transportfieber 2 vielleicht wieder. Weiß ich nicht. Wir müssen uns heute eventuell einmal nach dem Spielen, müssen wir uns vielleicht einmal kurz 10 Minuten unterhalten, was wir nächste Woche tun. So. Also Indiana Jones wird auf alle Fälle weitergespielt. Außer es wird auf einmal irgendwann unerträglich scheiße, was ich aber nicht glaub. Und, aber dann brauchen wir noch ein zweites Spiel dazu. Ha? Damit wir nicht die ganze Zeit nur das Gleiche spielen. Und im Februar wird's dann sehr eintönig. Das kann ich euch gleich schon sagen, da wird in Kingdom Come reingesuchtet wie geistig Behinderter. Das ist mit Sicherheit ein 100-Stunden-Schinken und da bin ich sogar schon am Überlegen, ob ich, wenn ich offstream irgendwelche Nebenquests mache oder so, dass ich da irgendwelche Videos draus mache. Ah, kann passieren. Ja, nix versprochen, kann passieren. Das entscheidet der Zukunftsbirger, ob er Bock hat oder nicht, was es ist. 10 Minuten unterhalten, die aber gut. Hey, wir strengen uns an. Das ist der Vorsatz fürs neue Jahr. So. Dass wir die nicht am Schluss nach dem Stream von 10 bis um 11 irgendeine Scheiße labern, sondern dass wir mal eine halbe Stunde weiter spielen oder eine Dreiviertel und dann noch 10 Minuten labern und dann tschüss dann. Ja? Damit kriegen auch die Blädschmatz-Streams wieder mehr Gewicht, dann die auch mal wieder interessanter. Wir haben, das ist ein Wahnsinn. Nächste Woche das Kartenspiel. Es wird tatsächlich ein Kartenspiel geben, das mich interessiert, das ich noch weder angeschaut hab, noch selber gespielt hab. Ich glaub, Baltoro oder so heißt's. Das Leute für das Game of the Year halten. Das tät mich mal interessieren, was das kann. Das kann man uns anschauen. Frau Herzinger, merci wieder, Servus Birger, bist lange mal wieder dabei, ist wieder Zeit geworden. Ja, das ist Zeit geworden. Wie schaut's mit Silent Hill aus? Nein. Also das alte Silent Hill, das Silent Hill 2 Remake, sag ich, was ist, das stickt mir überhaupt nicht. Balatro heißt's ja. Nicht, was hab ich gesagt? Baltoro. Irgendwie Balatro. Das tät mich interessieren, ja. Ich hab keinen Schimmer, was das ist, aber das ist einmal so schön für einen Mika eingeschissen oder so. Ja, mal schauen. Mal anschauen. So. Das ist ein typisches Indie-Game. Pius Meli! Schau mal in die See, weißt, was Pius Meli ist? Sakra, Sakra, die Heilige. Hab ich doch eh grad nachgeschaut. Das Zipfel Adams. Pius Meli, die neue Nudelsorte, Pius Meli, drei Paar Buchstaben und das heißt Bierbrunnen. Was labert ihr denn für eine? Pius Meli, Elektro Hartmann AG. Ja, so kann man. Was ist Pius Meli? Sag ja, da geht irgendwie automatisch, was zum Fick soll das heißen? Pius Meli. Halt einfach dein Maul. Ach, halt doch dein Maul. Dein Maul! Wie spätestens können wir endlich zum Spiel anfangen, damit die Scheiße da endet. Freier, Dankeschön für dein Resub. Mike, merci für dein Resub, hab ich irgendjemanden übersehen. 66 Kolbe, merci für dein Zwickel, der Gechillte, merci für dein Resub. Felix, merci, Glinser, merci, Blatteiger, merci, Rest, merci, was es eben ist. So, haben wir's jetzt. Hab ich die Ehre, schaust du am Planet Coaster 2 einmal an? Das war der Alternativplan gewesen bis Februar. Mal eine kleine Retro-Reise in Rollercoaster Tycoon 2 und dann noch zwei Streams einmal anschauen, was diese neue Planet Coaster und was noch so alles gibt. Mal anschauen. Tät mich interessieren, tät mich interessieren. Mich tät auch mal Zoo Tycoon interessieren und diese Geschichten. Aber die tät ich gerne erst ausbackeln, wenn wir ein Spieleloch haben. Leider Gottes haben wir tatsächlich bis Februar so ein bisschen ein Spieleloch. Ja, ich weiß auch nicht, das muss der Zukunftsbirger, ich weiß es nicht. Sonntags-App! Ich wurde leider gekündigt. Was? Habe aus Versehen die Chefin nicht gefragt, ob wir zusammen Akten vernichten können, sondern ob ich sie in Akt vernichten könnte. Na, Herr Sonntagrün, na. Na? Na? Aber Peitsche, die Peitsch, das nehm ich. Sonntags-App, merci dir. Ja, dem heißt merci für deine 19 Monate. Kuss auf die Nuss. So, Frage, wo Likes? Gute Frage, Dominik. Gute Frage! Likes wo? Ihr stellt euch die dumme Frage für was? Druckt einfach auf den Like-Button und gut ist. Ja? Haben wir alle was davon. Also hauptsächlich ich. So, 10 nach, jetzt halt dei Fotz, du fetter Trottel im Internet, un spiel das Spiel, für was mer alle kemmen sin. Wo sin mer letztes Mal stehn geblieben? Was hab ich offstream gemacht? Offstream hab ich weitergespielt, ich bin zurück in den Vatikan gereist und hab so viel Medizinflascherl gesucht, wie ich nur konnte. Ich glaub, zwei oder drei hab ich nicht gefunden, beziehungsweise ich war jetzt faul, dann weiter zum Suchen, weil die irgendwo am Dach oben sin und da hab ich mir gedacht, okay, leck mich, was ich sieben drauf gibt. Schnauze jetzt. Was ist mit Pius Meli? Weiß ich nicht. Hashtag Pius Meli, ab in den Chat. Wenn er mitmacht, ist er Meli Pius. Seid so behindert. Das ist unfassbar. So, Alerts werden jetzt mal ausgeschaltet, das ist mal das Wichtigste. Jetzt haben wir den ganzen Tag die Scheißgedudel in meiner Fresse drin. Nvidia! Oh, Nvidia hat gestern in der Nacht die neue Karten vorgestellt. 5090 und so Geschichten. Kannst du mal ordentlich tief in die Tasche greifen, du. So, fortfahren! Sonst hab ich nix gemacht. Keinerlei Nebenquests, nix irgendwo umeinander pimmelt, keine Ahnung. Mir sin da. Mir sin da. So, wo hammer, wo sin mer, was tun mer, was kemmen mer? So, jetzt pass Obacht. Das Erste, was mer mir jetzt miteinander tun, das hab ich mir extra aufgehoben. Also mir in das blaue Zelt, was macht das? Es zeltet blau. Eine ist der. Ah, nein, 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 die Teufel darf mich nicht sehen. Wo ist denn das scheiß blaue Zelt? Da hinten irgendwo. Irgendwo ist da ein blaues Zelt, wo man sich diese Upgrades kaufen kann. Da kriegen wir natürlich, warte, pass auf, wie viel hab ich? Ich hab 10 Medizinflascherl insgesamt, alle aus dem Vatikan rausgekriegt. Sieben hab ich dann quasi noch gefunden. 15 waren. Was weiß ich, was du für eine Scheiße laberst. So, jetzt pass auf, wo ist denn das Bumszelt? Wo ist denn der Bums? Diesmal, ich hab das blaue Zelt schon gesehen, aber es ist nicht das richtige. Das ist irgendwo so ein Krankenzelt oder irgend so ein Scheiß. Warte mal. Ist das nicht eingezeichnet, das Ding? Ja, doch, da in der Richtung. Da. Ah, hallo, hallo. So, haben wir schon. Haben wir schon! Wie geht es Ihnen? Wie geht es Ihnen? Mir geht's blendend, Doktor. Du schaust zumindest aus wie ein Doktor. Ich weiß nicht, warum du Stethoskop um hast, aber das wird schon seine Richtigkeit haben. Und zwar gibt's da Tatkraft 1 bis 3 und da gibt's Bestform 1 bis 3. Und ich glaub, die kennen alle das Gleiche. Längerer Ausdauerbalken für insgesamt verbesserte Fitness und kostet 5. Das Kreuzworträtsel der Sunday Times ist knifflig. Aber so verbessere ich mein Englisch. Bruder, wenn du jetzt genauso viel Scheiße zum Labern anfängst wie der Alte, kauf ich dir nix ab. Das ist dir schon klar. Dann kannst du deine Medizinflascherl da quer ins Poperzchen. Weißt du eh. Ich wünschte, ich könnte meine Eltern besser versorgen. Ruhe jetzt! Die Deutschen sind äußerst knauserig bei medizinischer Ausrüstung. Es interessiert mich ein Scheißdreck, was die Deutschen sind. Erhöht Gesundheitsreserve durch das Hinzufügen eines Balkens. Und da werden wir jetzt einfach mal einmal das und einmal das kaufen. Die Deutschen haben die Arbeiter zu hart drangenommen. Gerade an einem so heißen Tag. Herzallerliebste Spieleentwickler. Wenn man sich mittlerweile schon Mühe gibt, dass man Streamer-Mode einbaut, dass zum Beispiel keine Das Kreuzworträtsel der Sunday Times ist knifflig. Aber so verbessere ich mein Englisch. Das hast du mir vor einer Minute schon gesagt, du Vollidiot! Dann stellt's bitte auch ein, dass man für Streamer diese Idioten-Scheiß Ich wünschte, ich könnte meine Eltern besser versorgen. Aber die Deutschen sind äußerst knauserig bei medizinischer Ausrüstung. Diese Idiotendialoge ausschalten kann! Kann der mal 10 Sekunden sein Fotzen halten, der Trottel! Die Deutschen haben die Arbeiter zu hart drangenommen. Gerade an einem so heißen Tag. Ja! Alter! Kauf einfach das Ding und hau ab. Medikamente für Ihre Patienten. Hauptsache, du laberst mich nicht voll, du Trottel! Medizin. Es war mir kein Fest, mein Tag ist ruiniert heute, Maul, tschüss dann. So, Tatkraft, deine Mama ist Tatkraft. So, was muss ich mit den Dingern jetzt, Alter? Bestform. Ach so, das muss ich freischalten auch noch. Kruzifix nochmal, das kostet nochmal so komische Dingspunkte. Erhöht Gesundheitsreserve durch das Hinzufügen eines Balkens. Ja, natürlich, für was, Mann, für was sammeln wir die ganze Scheiße? Klar! Artefakte im Vatikan. Was? Was? Ach stimmt, man kann sich da die Hefterl kaufen, damit man sieht, wo die Medizinflascherl sind. Aber so viel Geld haben wir noch nicht. In Gizeh. Ja, da gute die Lire nix, die wir im Vatikan gefunden haben. So, Überleben. Bestform. Ich hab doch das andere. Ah, da, hier, Tatkraft. Brauchen wir auch noch. Kostet 250, nee, eingeschissen ist. So. Was ist der Plan? Der will so einen Apfel essen. War Orange, Entschuldigung. Und dann haben wir noch ein Croissant dabei. Easy, easy. Oh, damit ihr das auch einmal seht. Da, wo mein Finger hindeut, die Dicken, Ja. Die vier Balken, die ausschauen wie dei Mamm, die dicken, das is mei Leben. Da is jetzt a Balken dazugekommen. Und das Grüne, sag ich dir freiwillig, wie's is. Weiß ich nicht, was es is. Is mir aber auch scheißegal, aber da is jetzt a Balken dazugekommen. Ja? Schaut a bissel aus wie a Sushi von der Seite, wo a Gurken umauf liegt. Bissel. Aber is gut. So, Schluss jetzt mit dem Schmäh. Was müssen wir da? Tagebuch! Das Idol des Ra markieren. Das Museum von Kairo kann im Gegenzug für das Wiederauffinden und Zurückbringen von Steinstelen in ganz Gizeh Arbeitspässe besorgen. Und wir haben eins letztes Mal noch gefunden und drei Stück brauchen wir noch. Der Rest ist da irgendwo eingezeichnet und dann tät ich sagen, gehen wir einfach mal straight da viere und schauen wir uns den Batzen da an und dann werden wir's schon finden. Mäh, mäh. Da mit Map her, das ist die Richtung grob, ja, passt schon. Ja. Auf dem Weg, Augen offen halten, da haben wir was gefunden. Was ist das? Büffelherz. Weiß ich nicht, ich glaub schon. Das gibt uns Ausdauer. Was haben wir da? Keks. Gute, gute, gute Sandkeks. Schöner Sandkeks. Wunderschön. Den mag ich. So, was mir auch schon aufgefallen ist, das hab ich auch offstream gemacht. Da, wo uns vorher da um den Käfig da rundum der Nazi-Offizier da fast erkannt hätte. Da, wenn du da reinschleichst, da hast du nicht direkt ein Quest-Ziel da drin, oder vielleicht später irgendwann einmal. Aber da drin liegt gern halt Loot, wie zum Beispiel so ein verdammtes Medizinflascherl. Tobi, merci für den Resub. Kuss auf die Nuss. So, wo haben wir? Map außer da. Im Zweifelsfall, junger Peregrin Took, immer der Nase nach. So, er kennt uns jetzt, der, dürfen wir da sein, oder? Na, was, lass mich. Nazi, Doppelpunkt, was zur Hölle war das? Ja, wie soll ich denn da vorbeikommen? Was soll ich machen mit dem? Soll ich mit dem Stuhl kommen, Stuhl werfen? Na, komm. Ich versteck mich da. Oh ja, das ist ein guter. Der hat schon immer gut funktioniert. Monedos, den nehmen wir natürlich mit. Da, wo ist der Nazi-Sepp? Wo ist er? Da ist er. Psst. Verstecken wir uns, verstecken wir uns in seinem Häusl. No, kommt er noch, oder was? Bleib da jetzt nicht einfach da stehen! Du Vollidiot! Scheiß lang gewesen jetzt, damit ich da von hinten einen. Was ist denn mit dem? Ein Schlaganfall oder was? Weiß ich nicht. In Italien, im Vatikan haben sie alle Corona gehabt und da haben sie, weiß ich nicht. Ein Keuchhusten. Hä? Fußspuren? Häusl, wo? Was für Fußspuren? Breitis, habe die Ehre, schöne Grüße nach Österreich zurück. So, ja, jetzt bist du ein Braver, bist du. So, dann machen wir jetzt so. Dann machen wir so. Hast hier nichts zu suchen! Oh! Das spitzt! Blocken! Und aufs Maul. So, Franz, bist fertig mit dem, oh, Karabiner 98, nehmen wir mit. Gehen wir brav. Was ist da los? Flieh, Frankie! Ja, das hört sich an, als hätte ich geübt schon hin. Flieh, Frankie, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Ab in den Chat, habe die Ehre, Frankie! Wenn ihr mitmacht, kriegt ihr in den Helm hinein. So, gehen wir weiter. Mit dem einen Vollidioten haben wir uns jetzt sauber zu lang da jetzt. Was ist denn jetzt da? Wo müssen wir überhaupt hin? Ah ja, da links vor uns muss der Bums sein. Jetzt gehen wir mal da rauf. Der Flieh Frankie, Mitglied 2 Jahre. Ich hab überhaupt, ah, schau, schön, was wir da gefunden haben. Medikamente für die Arbeiter. Ja, Medikamente für die Arbeiter. Und einen Verband haben wir, brauchen wir auch. Unseren hab ich nicht mehr. So, was tun wir jetzt mit dem da unten? Wir können ihm einfach mal in die Fresse schießen und schauen, was passiert. Also sechs Leute können wir töten, aber da sind so viele Nazi-Teufel, die, wenn alle daherkommen, haben wir ein Problem. Nehmen wir mal lieber einen Hammer. Uh, das Spitzhacke schaut aber auch gesund aus. So. Ach du Scheiße, wie soll man da reingehen? Ist jetzt da Schleicher angesagt oder was ist denn der Plan? Ich weiß nicht. Ja, werfen wir auf alle Fälle mal irgendjemandem. So, Obacht. Was? Oh, da ist jemand. Warum? Was? Da oben, ah, so Gott will haben, was haben Nazis? So Gott will haben Nazis Hosen an, was? Wer bist du? Was könnte das sein? Weiß ich nicht. Schirm von. Assalamu alaikum. أوه، أنت زميل نوال، صح؟ أنا شفتك في خيمتها. Wir sind uns bereits im Ägyptischen Museum begegnet. Was? Professor Omar, richtig? Ich glaub nicht. Halt. Dr. Jones? Ich habe Sie ohne Anzug gar nicht erkannt. Und ich erkenne mich nicht, wenn ich einen trage. Bitte nennen Sie mich Indiana. Dann nennen Sie mich Omar. Ich will Nawal helfen. Nun, dann könnte das interessant für Sie sein, Dr. Jo, ich meine Indiana. 33 Monate fix Mitgliedschaft kaputt. Was? Wieso das denn? Ich glaube, das wird Ihnen gefallen. Kuss auf die Nuss. Ein Ostrakon. Tonscherben, in die die alten Ägypter Nachrichten ritzten. Wo haben Sie die gefunden? Sie wurde aus der Ausgrabungsstätte geschmuggelt. Von einem Arbeiter. Darauf steht: Auf dem Totenbett enthüllte die Dienerin, dass der Königin Mutter ein Geheimnis ins Grab folgte. Das Grab wurde 32 freigelegt. Doch das Geheimnis wurde nie gefunden. Einer unserer Agenten konnte den Strom abstellen und die Ausgrabung stoppen. Doch leider nur für kurz. Was auch immer dort liegt, darf nicht in die Hände der Deutschen geraten. Ich sehe, was ich tun kann, Professor. Danke, Indiana. Hier die Karte der Ausgrabung. Nehmen Sie sie ruhig. Ja, der Indy hat einfach überall hat er seine Freindal sitzen. Björn! Bist du nicht auch schon seit Ewigkeiten Mitglied? Was ist jetzt? Moment mal. Egal! Björn, welcome to the squad. Merci für die Mitgliedschaft. Aber die Chat, aber der Björn, wenn ich mich mache, das ist eine Kackfrisur. Oder Klebersbrief. Ich habe eine Karte von der Ausgrabungsstätte. Sie können sie haben. Bitte halt's halt euer Maul mal, währenddessen ich da irgendwas tue. Please. Colonel Joseph. Eine Delegation des Instituts in Kairo wurde damit beauftragt, das Gebiet rund um die Pyramiden zu untersuchen. Sie setzt sich zusammen aus einigen der besten. Auf dem Tisch liegt eine Karte der Ausgrabungsstätte. Halt die Schnauze, du Trottel! Kleber, Napoleons rechte Hand bei seinem Ägyptenfeldzug. Wo is Karten? Gib mir die Karten, ich geh. Weil keiner von denen Leuten da irgendwie einmal 10 Sekunden die Fotzen halten kann. Das ist unfassbar. Ist das Karten? Ja, das ist Karten. Sammle ich ein, passt schon. Gehen Sie, Indiana. So, Karte. Solange die Ausgrabung ruht. Ja, ja. Danke, Omar. Das Geheimnis der Königin Mutter interessiert mich en Scheißdreck. Idol des Ra brauchen wir. Da, das aktivieren wir jetzt. Den Rest werden wir dann schon finden. Dann pass mal Obacht. Jetzt verrammen wir da erst einmal einen Nazi nach dem anderen. Das ist einmal das Wichtigste. So. Machen wir diesen hier. Und tschüss. Das wird lustig. War's das schon oder kommt da noch jemand? Es wird einfach nicht langweilig. So, wo bringt uns das hin? Wo? Jetzt wart einmal. Wart einmal. Moment mal, wieso zeigt denn das da nach da oben? Ist da eine Stele oder gibt mir er den Hinweis für die Stele, die wir da unten suchen? Jetzt Moment einmal. Was wollen Sie? Was zur Hölle wollen Sie? Dann werden wir wahrscheinlich doch umschalten müssen, hä? Oder wird das, der Omar zeigte dir einen Ostrakon, auf dem steht, dass sich im Grab der Königin Mutter Chentakaus ein Geheimnis verbirgt. Die Nazis unternehmen dort bereits Ausgrabungen, aber die Arbeit wurde unterbrochen. Eine perfekte Gelegenheit, ihnen zuvorzukommen. Müssen wir wahrscheinlich doch das da markieren, hä? Warte mal. Wo erscheint da eine Markierung? Oh ja, eh da unten. In dem Gebiet da unten. Was aber nicht schadn tät, war irgend so eine Uniform von so einem Nazi-Deppen. Damit wir mir da nicht an jeden, alle 2 Meter. Kann ich mich da abseilen? Ach du Scheiße. Wie machen wir das jetzt am geschicktesten? Jetzt versteck ich mich da so, gehen wir in die Hocke, da sind wir bekanntlich unsichtbar. Und dann schmeißen wir dem Fettsack da einmal das Ding auf, hätte ich vorgeschlagen, oder? Was tut denn der? Was tust denn du? Dreh dich um, komm. Braver. Komm. Mach so. Aha. Eindringling! Zeig ihm, was du... Sag mal! Okay. Okay, tschüss! Da, wo is mei Picke? Gib mir mein Picke wieder! Oder hat's den zdroschen, wie ich ihn am Bimbos aufgedonnert hab, weiß ich nicht. Ach du Scheiße, was mit dem? Also, er tut da kontrollieren, okay. Dann müssen wir sowieso da alle systematisch umhauen. Da, oh, oh, oh. Was jetzt schon wieder? Ist da jemand? Ist da jemand? War wahrscheinlich nichts. Schlau ist die KI dabei, das nicht. Verschwinde! Oh, das wird ein... Oh, na, bloß mal hinten. Entschuldigung. Oh, da ist hinten. Seltsam, keine Sorge. So, was tust jetzt du? Mann am Boden! Oh, nichts. Aha! Nein, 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 nein. Pfeifer der mir da nicht! Herrgott noch mal, du Idiot! Was hab ich dir gesagt? Pumpen! Wasserpumpen! Wasserpumpen. Pumpi, Pumpi. So, die werfen wir da hin. Okay. So. Oh. Lieber dad ich eigentlich mit dem noch neischießen, aber das lassen wir lieber. Das ist die ganze Bude aufgeweckt. So. Haben wir da was gefunden? Ja, schau her, mit die Zimt. Oh, und das darf man diesmal auch nicht vergessen. Warte mal. Komm mal, warte mal. Kann ich das mit dem auch? Ja, da bleiben sie härter. So. Geht's mit dem? Ja. Nein, geht nicht. Tu mir e Schaufel her. Ja, die schaut gut aus. Tu mir mal die Bums drauf. Ja, so is brav. Brav. Vorher hat noch irgendjemand geschrieben, Kiste gegen Kiste, die hab ich schon wieder übersehen. Die hab ich schon wieder übersehen. Was ist das? So, was haben wir da sonst noch so? Haben da noch irgendwelche Nazi-Trottel zum Finden? Die gerne e Schaufel ins Gesicht hätten. Oh ja, groß, was ist besser als e Schaufel? E große Schaufel. Da geht's her, ihr Scheißhaus. Volldeppen. So, wir müssen auf alle Fälle da oben. Okay. Wie kriegen wir das hin? Kriegen wir das mit dem, müssen wir da mit dem Lift düdeln, oder was müssen wir da? Da tanzt der Nazi. Der seht mich schon wieder. Schluss, Schluss, Schluss. Warte mal. Also wenn ich. Oh shit, da ist ein Hund. Was tun wir da? Gehen wir mal drauf. Was ist denn nun schon wieder? Ach, Scheiße, Alter. Bereit? Oh. Vollidiot, bist blind! Hab daneben geworfen. Entschuldigung, mein Fehler. Ah, da schau hin! Ja, wächst Medizinflaschel vor mir am Baum, oder wo, da, ja, da. Nemm ich doch lieber die. Jetzt ist schön noch. So, jetzt pass auf. Können wir, oh, was haben wir denn da gefunden? Oh, und da ist der andere schon wieder da betüdelt, oder was? Können wir einfach runterspringen? Oh, hab ein bisschen Schaden gekriegt, das war nix. Birger, das war nicht so schlau. Nein, das war nicht so schlau. Du kannst auch mit dem Gewehr zuhauen. Stimmt, gell, das geht ja mit den Waffen, ja, das auch. Aber ich bin ja ein alter Schaufler, bin ich. Ja? Gibt nix Schöneres wie Nazis schaufeln. Erinnert mich ein bisschen an Day of Defeat. Da warst du allerdings ein Nazi und hast Amis geschaufelt. So rum. So, was haben wir da noch so? Schaut alles so vielversprechend aus. Da ist doch mit Sicherheit noch was zum Looten, Freunde der Sonne. Oh, gibt's mit Sicherheit noch was. So, ich bis daher, hier ist. Was hätt ich vorher ausgekundschaftet? Sag ich dir, wie es ist. Hab ich aber nicht. Da haben aber viele Medizinflaschen auf einem Haufen, du. So. Da oben müssen wir. Ich mag halt dem Hund nix tun. Zünd dir das eine, dass du sagst, mit der Schaufel zählt's nicht. Das war eigentlich das Allergeilste, wenn einer von denen sagen würde, oh, mit der Schaufel zählt nicht. Da haben wir einen Comic, was tun wir mit dem? Professor Graben und der Wüstendschinn von Otto Krüger, das untote Monster von Anna König. Emma Busch. Und sag mal, was ist das? Nichts für mich, aber meine Schüler drehen durch. Ja, hat er wahrscheinlich recht, der gute Mann. Oh, ja! Damit bin ich unsichtbar. Damit bin ich unsichtbar. Haben wir das jetzt auch automatisch angezogen, oder? Nö. Das ziehen wir an. Und das heißt, jetzt kann ich mich da an den Nazi-Teufeln vorbeischleichen, oder was? Ohne dass sie mich gleich auf 5 Kilometer finden. Oder wie sehe ich das? Ja, das hoffe ich doch. Schauen wir mal, was passiert. Schauen wir mal, was passiert. Vorher hat gerade übrigens jemand im Chat was Interessantes geschrieben. Und zwar, ich hab noch gar nicht so drauf reagiert, muss ich ganz ehrlich sagen, da hängt ja eine sehr deutlich sichtbare Hakenkreuzfahne. Und das Gesetz dazu, ich weiß jetzt nicht genau, wie sie sich geändert hat und auch nicht genau, wann sie sich geändert hat, aber vielleicht kann da mal jemand nachgoogeln, dann lernen wir noch was beim Birger. Das Gesetz wurde geändert. Und zwar galten, soweit ich weiß, Computerspiele als Kunst. Und darum hat man das Gesetz da gelockert. Das war sowieso von Anfang an absoluter Schwachsinn, weil kein Mensch auf dieser Welt rennt zum Beispiel, wo hat's früher Hakenkreuze in Spiele gegeben? Das Einzige, das mir einfällt, ist Wolfenstein. Von Anfang bis Ende. Kein Mensch der Welt. Also, ne, ich glaub wirklich nicht mal einer. Nicht mal einer, und die Spiele haben wirklich Millionen Leute gespielt, hat sich, nachdem er Wolfenstein gespielt hat und irgendwo an der Wand ein Hitlerbeitel hängt oder ein Hakenkreuz hängt, hat sich gedacht, wow, geil, Alter. Weiß ich eh. Kann ich nicht sagen jetzt. Kein Mensch der Welt jemals. Ein dämlicher Schwachsinn. So, wie schaut jetzt des da aus? Kann ich jetzt da vor eich umeinander tanzen wie e Behinderter und... Nein, kann ich net. Könnte eine Ratte sein, aber ich bezweifle es. Oh. Oh, shit, des wird... Das ist nah genug. Mann am Boden! Also die han schon gscheit behindert. Muss ma jetzt aa... Oh shit, der Hund. Schön, dass ihr Freunde seid. Gehört in die Hundeschule. Schleich dich jetzt! Ja, des Hundspfeifer is so greislig! Lauf! Lauf! Abflug mit dir! Ich weiß net, was du tust, aber tu irgendwas! Dann müssen wir uns einmal ein Verbändchen... So trocken. Wer hat das gesagt? Was zum? Von wem kam das? Achtung, wer immer kommt, du kriegst en Besen ins Gesicht. Tu dich mal nicht hinunter. Bist denn? Da is er. Psst. Mann, Alter, wie soll ich denn so zielen? So macht man das. Sag mal, bist du als Gusseisen, guter Mann? Bruder, ich hab nur noch ein Leben. Hat der da unten grad was von Sand in der Unterhosen gelabert? Geiler Typ. Ja. Jetzt mal 3 Pfund Brot und Keks fressen und dann schauen wir weiter. So, warte mal. Ha! Klonk. Weißt du überhaupt, wie man kämpft? Idiot. Ah, es ist so zauberhaft, es wird nicht langweilig. Komm, wir haben Chuka noch aufschmeißen, das war das Beste. Was wärst da umdrehen, du Trottel? War mir ein Vergnügen. Ja, komm. Ja, komm, halt doch dein Maul. Ja, komm her rauf. Ja, komm her wieder rauf, Alter. Ja, komm her wieder rauf, Alter. Ihr seid so brunzblöd, das ist unfassbar. Ah, zauberhaft, ich hab einen Vorschlag, haben wir. Warum funktioniert das nicht? Weiß ich nicht, also ein Nazi-Depp baut er wahrscheinlich. Gib mir mal einen Verband her. Oh, Leute, was ist denn heute? Gib mir einen Verband her, so. Hab bloß noch drei Striche Leben. Gib Verband! So. Ah, so, ist das ein Wein? Ich weiß es nicht. So. Oh. Wo müssen wir überhaupt hin? Ich hab doch keine Ahnung. Ich schleich da irgendwo in der Höhle rum. Was denn jetzt schon wieder? Was, wo denn? Einer von uns am Boden? Wo? Was, gleich dazu? Ah, da! Der Nächste, der auf der Treppe. Am Boden! Diesen Mann hier hat's erwischt! Ja, da, den ganz da. Komm her! Wir tanzen! Was hast denn du da gehabt? Brechstang. Die mag ich jetzt. Das ist jetzt meine. So, tschüss dann. Es ist so gut. Oh Gott im Himmel, ne? So, was haben wir da? Wird von der anderen Seite geöffnet. Okay. Das, was der Labi schreibt. Birger ist ein Verfechter vom Offensiv-Stealth. Es kann dich keiner bemerken, wenn keiner mehr lebt. Absolut richtig. Ja, das ist die Tactics, Alter. Das sind Pro-Gamer Tactics. Da drin flüstert auch schon wieder irgendjemand umeinander. Das ist immer gut. Da ist wieder rum. Was? Ich muss das hier erstmal fertig schweißen. Nein, nein, nein. Nein, eben nicht. Ich bin doch nicht wahnsinnig. Was? Finger weg vom Strom. So, gibt's jetzt mal eine saftige Flasche Führerwein to your face. Oh, da haben wir was gefunden. Was ist da? Oh ja, Verbände können wir eh brauchen, weil wir nicht mehr recht viel haben. Ja, was ist da los? Diese Datteln waren ganz schön süß. Kein Nazi jemals. Diese Datteln waren ganz schön süß. So, was passiert jetzt, wenn ich da den Strom ausschalte? Oh, upsala. Entschuldigt bitte. Oder einschalte. Guter Witz. So, das war's mit euch. Hat sich rentiert, oder? Oh, darf ich schon sagen. Achtung, industrielle Wasserpumpe. Ups. Oh, was war da? Da ist schon wieder ein Böser. Oh. Nicht so voreilig. Das wird lustig. Das solltest du lieber lassen. Gute Landung. Okay, tschüss. Es ist so gut. Da können noch 100 Gegner kommen, die alle brunzdumm sind. Es wird nicht langweilig. Wo ist denn jetzt hin? Oh, untergegangen. Ja, mit Teufel. Der leitende Angestellte. Sehr schön. So, wo müssen wir überhaupt hin? Ah ja, da wird noch net zwei Sachen, da müssen wir mit da um. Okay. Können wir, das saufen wir, oder können wir, wir haben ja Indiana Jones, wir können wohl schwimmen, oder? Das ist aber ein Witz. Was ist denn da? Bohrung im Gange. Ich hör da nix von einer Bohrung. Du? Ah, da kann man schwinge Dinge. Da hinten schaut verdächtig aus, da kann's was geben. Da steht aber Gefahr. Irgendwas fallt runter oder so. Ja, schwingen wir uns erstmal da rein. Dä, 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 dä. Warte mal, wir haben ein Feuerzeug gefunden, oder? Was sehen? Ah ja, das ist gut. So, Nazi-Depp Nummer 1. Wo ist der zweite? Der ist da oben irgendwo gestanden, hab ich genau gesehen. So, wie tun wir jetzt da? Warum hat sie nicht geschrieben? Kann man eigentlich ein Takeout machen? Also, oh, okay, nicht mehr. Das, ihr wisst schon, was ich mein. Von hinten anschleichen. Verdammt! Mann am Boden! Mist. Nicht lustig. Verdammt, Mann am Boden! Ich bleib besser da neben meiner Maschine stehen und tu so und geh in die andere Richtung. Und schau da mal nach, was da so los ist. Hallo! Oh. Ach so, ausweichen! Scheiße, was nun? Oh, da war ein Schlitz dazwischen, Entschuldigung. Was nun? Komm mir nicht zu nah! Du spielst jetzt mit den großen Jungs. To your face! Wie lang holt's das aus, Alter? Du musst ausschauen wie ein Zwetschgendatschi im Gesicht! Seid einfach alle nicht die Gescheiten, gell? Das ist einfach, ne? Probieren wir's nochmal. So, kommst du? Hey! Haha! Schmeißt du mit dem Sturm, oder? Kannst du einen Vogel aus? Oder was? Okay. Hoffentlich ist der mit dem Aufzug verbunden. Ach du Scheiße, da unten ist noch jemand. Ohne die Wasserpumpe können wir nicht arbeiten. Mach einfach deine Runden. Lass niemand rein. Ist doch nicht so schwer. Da, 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 da! Hat keiner gesehen, dass ich da vorbeischwing. Hey, was war das? Was war das? Das war ein Schwingelding. Bist denn? Da durch den Kistenschlitz sechst dann schon durch. Affentyp. Hab ich was zum Zuhören? Hab ich was zum Zuhören? Bist du jetzt hin? Blöder Witz. Blöder Witz, schön hin. So, einen Vorschlag haben wir ganz haben. Machen wir jetzt so. Locker bleiben. Jawohl, weiter so! Oh, mit dem Pümpel! Pümpel to your face! Pümpel to your face! Komm mir nicht zu nah! Was? Wie blocken? Mist! Und ja, Wichser! Oh, ich hab keine Ausdauer mehr. Chill, chill, chill. So, der nächste kriegt zum Karabiner in den Arsch. So sieht's nämlich aus. So, wo waren wir? Jetzt müssen wir da noch hinter, oder was? Da oben ist der Punkt. Ja, finden wir schon. Geht's noch her? Geht's noch her? Konzentration. Nazi-Deppen. Irgendjemand schlaft. Ich hab's genau gehört. Die nächsten verrammen mit dem Karabiner. Haben wir sowieso noch nicht. Haben wir den überhaupt schon mal hergenommen? Uh, jetzt geht's aber in eine finstere Höhle, du. Kann man da aufmachen? Warum wird nicht mehr alles von der anderen Seite geöffnet? Ja, da geht's aber weiter runter. Ja, wie kann ich jetzt da? Map, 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 Map. So, hab ich den Karabiner hab ich jetzt weggeschmissen. Oder was hab ich jetzt da damit? Hab ich. Jetzt hab ich kein Karabiner mehr. Warum net? Was ist das da? Oh, das schaut auch gut aus. Achtung, Hochwassergefahr. Was passiert, wenn ich da drauf? Klonk, nix. Gut. Dann müssen wir da wieder zuhauen. Oh, das, glaub ich, ist aus dem Trailer. Irgendwie kommt mir das bekannt vor. So, jetzt pass mal Obacht. Schleichen wir uns jetzt gekonnt. Da bist du ja, Drecksack! Was tust du hier? Wurzelband gemacht. Mist, er hat ihn umgelegt. Nicht schießen! Nicht schießen! Wer bist du? Weich doch aus! Halt sofort an! Falsche Richtung! Nein, nein! Alter, das haben wir noch nie gemacht! Ich muss auf F1 bleiben für die Peitschenzieherei. Das ist ja voll geil! Da ist der, du Penner! Oh, hat sie geworfen! Oh, oh! Geil, Nazi-Stiefel! Danke für den Karabiner. Oh nein, den brauch ich nicht. Shovel to your face. Ich schwör bei Gott, das kann ich jetzt 10-mal hintereinander machen und ich werd's 10-mal zerreißen. Das ist kaputt. So, ist da sonst irgendjemand? Ich hab jetzt einen Karabiner. Hallo? Hallo? Wo muss ich hin? Da hinten. Brauchst du mir nicht verzählen, dass da oben nichts zum Looten gibt. Glaub ich dir nicht. Da, wo? Hier, was ist das da? Dattel. Dattel, Dattel. Was haben wir da? Weinflasche. Nein, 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 Weinflasche nehmen wir nicht mit für den Karabiner. Da muss ich doch irgendwie raufkommen, oder? Das ist doch klar. Da. Da gibt's doch irgendwas. Ich riech's. Ich riech's. Zum Beispiel einen Nachttopf. Biskuit. Wüstenkeks. Oh, Notiz. Vielleicht haben wir da einen wichtigen Hinweis. Radiogrammtranskript. Funkspruch, Abschrift von Victor Gantz. Oh, das ist einer von den Besen. Zeit, 11:35 Uhr. Nachricht. Der Anfrage nach Wasserpumpen wird entsprochen. Was ist das für ein Satz, Alter? Der Anfrage nach Wasserpumpen wird entsprochen, aber mehr bekommen Sie von mir nicht. Hier verworfene Zeile. Auch wenn diese Grabung von höchster Wichtigkeit ist, soll sie so effizient wie möglich durchgeführt werden. Sollte das nicht gelingen, müsste ich mich fragen, ob Sie der richtige Mann für diese Aufgabe sind. Adalbert. Geiler Name, ne? Richtig stabiler Name. Deutscher wird's nimmer. Speichelleckerei wird Sie nicht retten, wenn Sie scheitern. Gantz, Ende. Da hat wohl jemand Sand ins Getriebe gestreut. Sand in Kai. Sand in. Oh. Das ist das Backtracking-Deal. Das nehmen wir. Medi-Quest nicht vergessen, gell? Nein, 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 natürlich nicht. Natürlich nicht, aber da ist ja nirgendswo jetzt. Ich hab jetzt eigentlich damit gerechnet, dass da auch ein Medizinpackerl umeinander liegt. So, was haben wir da? Wo haben wir? Nein, da springen wir jetzt nicht, aber da brechen wir uns bloß wieder die Haxen, das ist nix. So. So, kann man da rumschwingen. Schwing mein Ding. Schwing dein Ding. Und da noch eine Fliegendusche, nein, das ist nix. Ah! Ah, ist bloß ein Verband. Keine Medizintasche. Aber den können wir auch brauchen. So, wie es ist. So, wie es ist. Iss mal ein Biskuit! Iss mal ein Biskuit, ja, jawohl! Jawohl! So, Dattel. Damit wir mehr Ausdauer haben, damit wir sauber schlägern können. Was ist, so, wo ist jetzt mein Karabiner wieder hin verschwunden? Weiß man nicht. Gehen wir da lang, jetzt mal so, dann machen wir so. Na! Ach, Mann, ich darf einfach den Karabiner nicht behalten. Hat der kein Bandel nicht, Moment. Oh, da ist wieder ein Besen. Oh, das ist ein dicker Besen. Das ist ein dicker Besen. Das ist ein dicker Besen, ja, das ist ein dicker Besen. Der dicke Besen hält ein bisschen mehr aus. Da. Ha, du bist blöd. Sag mal! Oh, das war der sogenannte Leberhaken. Einen in die Fetten. Oh, schon. Ich glaub, die Fetten kann ich nicht so packen. Das ist, wollt ich eigentlich herzeigen. Pass Obacht, Bücher, Fitness, Prügeln oder Kampf. Da haben wir raufgeholt, nein, bei Kampf ist, glaub ich, Splitterschlag, der Würger. Den haben wir gekauft, der gute alte Würger. Schalte unaufmerksame, leicht- und mittelgewichtige Gegner mit einem Peitschenzug aus. Das tut, hab ich nicht, es steht halt leider Gottes nicht dabei, wie es funktioniert, deswegen hab ich's noch nie da. Man muss auf F draufbleiben, ja, und dann wickelt er halt das da so rundum, dann kann man anscheinend herzeigen, dann kannst du so halten, dann kannst du ihm einfach in die Fresse ein. Was, Nazi, ich sollte wirklich mehr von der hiesigen Küche probieren. Was? Da ist schon wieder Nazis am Stissel. Wo? Nazi-Bo. Ist da? Okay, wir müssen auf alle Fälle den Strom einschalten. Ich glaube, das war der letzte Schalter. Das war der letzte Schalter. Und da gibt's jetzt irgendwo ein Medizinflascherl. Und was zum Aufbrechen. Schau hi. Schau hi. Mit was hauen mer das auf? Liegt nix umeinander. Warum liegt noch nix umeinander? Gib mir mal irgendein Werkzeug. Du, jetzt mal ein Werkzeug her! Ja, das schaut gut aus. Das schaut gut aus. Und draufzunden, jawohl. So, wie viel Lire haben wir? 555, da kann man uns aber die Landkarten für die Medizinflascherl kaufen, damit wir die zumindest sehen. Die sind, glaub ich, nicht recht unwichtig. Nicht so unwichtig, weil mehr Ausdauer, mehr Leben und so weiter. Wo ist denn Nazi schon wieder mit? Wo ist denn der jetzt dahergeschlichen gekommen? Wo bist denn du jetzt dahergekommen? Wo? Ach so, da geht's durch. Ja, muss mir jemand sagen. Den Prügel, den nehmen wir nicht. Sonderbar. Guten Flug. Tschüss! Dann! Also, sie müssen unachtsam sein. Das heißt, es geht nur, wenn's außerhalb vom Kampf oder so. Was ist denn das? Was auch immer das ist. Noch weiter runter in die Finsternis. Na ja, schauen wir mal. Schauen wir mal, was da unten los ist. Da ist los. Ja, grüß Gott miteinander. Oh, da ist Keks. Keks nehmen wir mit. Gute Aha-Keks. Ansonsten scheint's hier nichts zu geben. Schnapszahl, der Chef zahlt da unten. Niemals. Mit der Sauferei ist jetzt Schluss. Eine Popo! So, wie kommen wir jetzt da aus dem Scheißloch wieder raus? Wo haben wir hergekommen? Da, oder, hä? Weiß nicht mehr. Weiß nicht mehr. Wo zur Hölle haben wir hergekommen? Ich hab irgendwo geschwungen, das weiß ich noch. So. Das schaut doch schon mal gut aus. Ne, andere Richtung. Da sind wir gekommen. Ja, orientierungsloser Birger ist wieder orientierungslos. Na, Wahnsinn. 555 Nasengeld. Björn! Ich hab dich übersehen. Merci für den Fünfer. Der, Alter, hast Silvester gut überstanden? Ja, an Silvester hab ich gar nicht so, ja, doch ein bisschen schon. Das tut gut, dich wieder schauen zum können. Danke dir, gell, geiler Wichser. Niemand bedankt sich bei mir. Entschuldigung, dass ich so spät reagiert hab. Ich hab's nicht mehr gelesen dann. Ich war schon wieder die Peitsche swingen. Swingpeitsche. Hammer, nehmen wir mit. Hat der, na, da geht's nicht raus. Verdammte Bumsbude, weil sich da irgendjemand auskennt da drin. So, was ist jetzt mit dem Lift? Was mach ich denn eigentlich mit dem Lift? Ach so, geht's. Oh. Ach du Scheiße. Ah, ich verstehe. Ich verstehe. Oh, was ist da? Achtung! Dieser Aufzug ist außer Betrieb! Der Strom wird zu den Wasserpumpen umgeleitet, solange das Gelände leer gepumpt wird. Adalbert! Okay. Ja, um die Immersion aufrechtzuerhalten. Was das ist. Stimmt, Birger, du bist viel zu wenig im Touri-Mode. Foto. Oh, Scheiße, stimmt. Stimmt. Das ist absolut richtig, Kinder. Aber ich hab nicht aufgepasst, ob links oben das Kamerasymbol umeinander gelirrt hat. Ja, da muss der Chat ausrasten. Hilft nicht, wenn das Kamerasymbol links oben erscheint, dann möchte ich nur noch Kamera-Ausrufezeichen im Chat lesen, sonst nix. Zünd mal so ein rotes Fass an, bitte. Das ist eine richtig gute Idee eigentlich. Ich schau die roten Fässel die ganze Zeit schon. Tu dich nicht an. Tu dich nicht an, die kriegen wir schon noch. Kriegen wir schon noch. Werden wir schon noch irgendwann eine. Oh, was ist da los? Müssen wir runter, müssen wir. Dudel mer mal runter, schau mal, was da drin los ist. Also wenn da jede Stelle mit so einer Art Dungeon da gemacht ist und so, dann ist das schon ganz nice. Magischer Aufzug ohne Seil. Wo? Richtig, richtig, richtig gut beobachtet, das stimmt. Der ist ein Nazi-Aufzug, der geht mit Stolz und Ehre. Das Grabmal durchsuchen. Oh, jetzt sind wir in unserem Element. Bitte keine Rätsel. Bitte keine Rätsel, wo ich Sachen dran muss. Das wär schön. Wir können ja theoretisch jetzt eigentlich auch keine Nazi... Grab der Königin Mutter. Grab der Königin. Welche Geheimnisse sind hier begraben? Oh, that's the game. Das müssen wir nicht einsammeln. Was haben wir da? Ein Dokument. Grabungsbericht. An Sturmbannführer Voss, Adalbert Engel, Grabungsleiter. Die neuen Arbeiter haben die Ausgrabungsarbeiten beschleunigt und das Gebiet wurde effizient und gründlich kartiert. Verzeihung, wir stehen tatsächlich an der Schwelle zum inneren Geheimnis von Königin Schön Chaos. Jetzt müssen wir nur noch die Geheimkammer ausfindig machen. Leider gab es technische Probleme. Wegen eines Vorfalls bei der Wasserbohrung musste die Arbeit vorübergehend unterbrochen werden. Das Problem wird umgehend beseitigt. Nebenbei möchte ich nicht unerwähnt lassen, dass mich Ihre Rückkehr nach Gizeh überglücklich macht. Ha! Gay! Ihre Anwesenheit, das hört der Führer sicherlich nicht gern. Ihre Anwesenheit wird die Männer zu großen Taten inspirieren, so wie König Cheops sein Volk zum Bau der Pyramiden inspirierte. Ende des Berichts. Ist immer gut, wenn am Schluss ist dann immer. Geheime Kammer, hm? Ich zeig den Nazis, wie das geht. Bin ich dabei, da, hier ist ein Steinplatte mit einer Schlang drauf. Die gehört da vorne, hab ich schon gesehen. Hab ich schon gesehen. Die gehört Minimum da rein. Eingesteckt ins Vieh. So, Steinglyphe. Zeigen wir mir da irgendwas, was da wohin gehört. Oh, Kamera! Wieso ist der Chat nicht voller Kamera? Was ist da los? Gibt's Punkte? Das muss ein Rätsel sein. Das muss ein Rätsel sein. Kriegen wir hin. Mal schauen, was da überhaupt. Oh, da haben wir noch was. Was ist das? Fischi. Ist das ein Fisch? I see, I see. Lass mich raten, und oben der Vogel, ne? Oben der Vogel? Ja, das findet man noch einen Vogel. Ich sag Vogel! Ich sag Vogel. Was sagt ihr? Kann man da irgendwas nehmen? Nö. So, wo ist jetzt die letzte Scheißplatte? Die wird ja nicht so einfach auch da einfach umeinander liegen, oder? Gibt's ja den erst nicht. Nein, die liegt einfach direkt davor. Okay, alles klar. Tatsächlich Vogel! Ein Vogel! Genau so. Moment mal. Das Licht zeigt den Weg. Zeigt den Weg. Sogar mit Schatten schon, hm? Nochmal gehen wir. Da ist bestimmt etwas hinter der Mauer. Ja. Jahrelang Zelda spielen hat mich gelehrt, dass man da jetzt Bomben eigentlich hinlegen muss. Aber zur Gaudi könnte helfen. Das könnte helfen. Zur Gaudi wird der Vorschlag, haben wir nicht der Totenstieg. Ja, mehr geht nicht. Nazi-Idioten. Das haben sie übersehen. Hier ist sie. Die geheime Grabkammer der Königin Mutter. Die war aber nicht sonderlich gut versteckt. Oh, Kamera, Kamera, Kamera. Oh nein, nicht Feuerzeug, Kamera hab ich gesagt. Was muss jetzt da? Ah. Kein guter Winkel. Kein guter Winkel. Ein guter Winkel. Winkel, Stinkel. Schlechte Perspektive. Jetzt haben wir es schon hier. So, finden wir da was Tolles da drin. Was ist das? Ein Lichtstrahl und drei Augen unterhalb der großen Pyramide. Das Geheimnis der Königin Mutter. Gefunden. Was? Eine Figur projiziert einen Lichtstrahl auf drei Augen unterhalb einer großen Pyramide. Aha. Okay. Zu Omar zurückkehren. Sonst krieg ich jetzt da nix. Dein Ernst? Fucking serious? Ja, warte mal. Jeden interessiert's. Nein. Ach du Scheiße, Nazi-Boys. Warst du eben hier drin? Nein, ich hab Pause gemacht. Warte mal, ich geh nochmal schnell zurück und hol einen Vorschlag haben, damit nichts passiert. Ich schau mal nach, ob der noch da ist. Sehr witzig. Gehen wir lieber wieder an die Arbeit. Sehr witzig! Das verzähl ich gleich, was witzig ist. Ich wollte einen Vorschlag haben, ins Gesicht reinhauen, wird einfach nicht langweilig, oder? Was ist das? Komm hierher! Rumballern schon wieder! Mal Schluss mit dem Rumballern! Gib mir mal lieber einen Verband. So. Was muss dann immer gleich noch an, weil's wurscht ist? Jetzt haben wir wieder Full Life. Oh, wieder ein Keksal. Währenddessen kann mir mal wirklich jemand sagen, was die grüne Leisten um die Lebensleisten rundum wirklich ist. Was ist das? Versteh's nicht ganz. Und Ausdauer, da wird Ausdauer, das ist ja meine Ausdauerleisten. Ja, also wenn ich prügel, verlier ich da was, wenn ich lauf, verlier ich da was und so weiter und so fort. Wenn ich aufs Maul krieg, verlier ich die weiße Lebensleiste, aber was ist die grüne außen rundum? Ausdauer wahrscheinlich. Nein, aber was, die gelbe ist Ausdauer, aber was ist das Grüne? Die Mumie ist zurück. So. Zusatzleben durch, ach, das is einfach Zusatzleben. Okay. Lossen mer mal so stehn. Wird schon passen dann. So. Zur Oma müssen mer zurück, hat's geheißen. Dann fahren mer in den ersten Stock auf. Extra Gesundheit. Klingt einigermaßen vernünftig. Aber die zieht's mir eigentlich genauso schnell. Oh, was hab ich denn jetzt gefunden? Wo kommt denn das Ding her? Ach, das is meine Standardwaffen, oder was? Hoppla. Und jetzt is es da wieder alles. Mann am Boden! Wir müssen ihn stoppen! Was? Nein, er hat einen! Ach du Scheiße. Ist da jemand? Hier liegt einer! Es wird geschossen! Peng, peng, Motherfucker! Oh, oh. Kugeln werden. Wenn nur Kugeln ausgehen, dann wird zugehaut damit. Wo is er? Wo, wer, wo? Wo? Ach, ihr Vollidioten. Hier nichts verloren. Du kämpfst wie ein Kleinkind. Du schaffst das. Du hast keine Chance. Alle einzeln. Lass dich nicht entwischen. Ach du Scheiße. Fertig? Ah, wo? Ach, da hinten ist das. Keine Munition. Lade nach. Hab dich. Du hättest niemals treffen können. Scheiße, scheiße, scheiße. Ich beende das. Er hat's alle gleich tun, gell? Gefunden! Hey! Betreten verboten! Lass das sein! Hey! Du hast hier nichts verloren! Pass auf, wo du hinschießt! Wo? Ich hab dir grad eine Kugel in den Kopf geschossen, du Fettsack! Haben wir's jetzt, ja? Ist sonst irgendjemand von den Nazi-Deppen so gescheit, dass er die Leiter runtersteigt, bevor er irgendwas tut? Ja, nein! Was ist das? Nein, das mach ich. Nein! Das mach ich. Da ist auch nichts mehr drin. Da ist überall nichts mehr drin! Fettsack! Nehmen wir das. So, Abflug. Verband. Eventuell ist ja da drüben was. Ja, da hat's grad gescheppert. Wart, das war ein Luger. Wo ist denn die Luger jetzt hin verschwunden? Hallo, Luger? Ja, egal. Aber nur mal peitschen. Gute als Range Weapon. Hey, halt sofort an! Brauch Munition! Tja, dein Problem. Oh, und jetzt bist du. Trau dich ruhig. Runter jetzt. Und ein in Popo! Und ein in Popo! Und ein in Popo! Ruh dich erst mal aus. Ich hätt gern einen Reskin mit Bruce Lee. So, haben wir's jetzt. Haben wir jetzt fertig mit euch Dorfdeppen. Das ist ja Wahnsinn. So. Haben wir da Keks für mich? Ja, das ist brav. So, Kekserl her. Ansonsten was? Ist da was drin? Da was drin? Ja. Was ist da? Was, was, was? Oh Gott, irgendwas hat gepfiffen. Was passiert denn eigentlich, wenn man so macht? Hätt mich gewundert. Die Kämpfe in dem Spiel sind gottlos lustig. Oh, da haben wir auch noch was schön, ja? Ja, mag ich jetzt nicht lesen. Im Grab von Chenkos verschwindet. Ob er was gefunden hat? Was? Versprechen eines Diebes? Haben wir jetzt so eine Nebenquest einmal schnell aufgeklaubt, oder was? In der Nähe des Chenkos Ausgrabungsstätte ist wohl ein Nazi auf mysteriöse Weise verschwunden. Ich geh jetzt da nicht nochmal rein, da kannst du mir mal kreuzweis. Fix, da hab ich vorher wieder nicht gescheit geschaut. Ich Deppendepp. Ja, ganze Bua-Depp. So, auf jetzt. Das Spiel ist gut. Das Spiel ist einfach grandios. Sag es, wie es ist. Hab ich nicht kommen sehen, ich liebe es. Ich liebe es. So, auf zum Omar. Mister Omar! Totentempel von Chentkhaos der Ersten. Grüße Sie, Professor. Hallo! Haben Sie dort irgendwas gefunden in Jänner? Ja! Eine Steinstele mit einem Rätsel, einem Hinweis, was unter der Pyramide von König Cheops versteckt ist. Wirklich? Faszinierend. Die sollten Sie Nawal bringen. Zur Verwahrung. Aha. Was ist jetzt da zum Fotografieren? Assalamu alaikum, Indianer. Der Omar von hinten. Die Frage ist jetzt, Hammer mir jetzt da eine Stele mehr? Ja, tatsächlich, es war eine Stele, die mir da jetzt gefunden haben. Das sind so kleine Tonplatten, wo halt Nachrichten eingezimmert sind. Mir haben zwei von vier. Insgesamt, glaub ich, gibt's aber fünf. Seh ich das richtig? Bin mir nicht sicher. Map! Gehen wir zur nächsten. So, und da schaut's mir schon wieder nach Nazi-Lager an. Ich muss mich da hindrehen, da prügelt man jetzt einfach, prügelt man uns einmal sauber durch. Ja, dann machen wir zu. Da schlägt man uns jetzt einfach einmal geschmeidig durch, weil ich da schon wieder Medizinflascherl en masse riech. So, haben wir da was zum Werfen? Warte mal. Hinsetzen! Oh, der war aber schnell im Arsch. Ach du Scheiße. Was war das da? Hallo! Geh weg! Los! Oh, Fordere mich doch heraus! Du Fettsack! Es war mir eine Freude. Alter, der macht Damage ohne Ende. Spinnst du oder was? Fuck, ich hab nix mehr, ich hab kein Verband mehr, ich brauch Verband. Gib Verband. Gib Verband. Er hat Sand an den Stiefeln, oh, du Armer. So, da gibt's was da drin, ich riech's. Gibt's da was? Uh, zauberhaft. Machen wir die Bumsbude auf da. Was ist da drin? Fette Monedos. Ein paar Monedos, die nehmen wir natürlich. Oh ja, da, den ganzen Schund können wir brauchen, den können wir brauchen. Extra Leben, jawohl. Uh, was haben wir da? Riesenlasso. Schwere Gegner können mit der Peitsche herangezerrt werden. Ha! Das hätte man jetzt grad brauchen können mit dem Biffy, der knackt beieinander wie der Willi. Ja, Riesenlasso, das werden wir gleich mal. Vielleicht steht hier was Neues drin. Da steht was Neues drin. Fertigkeit freischalten. Und erwischt's die Fetten auch. Ja, es ist auch schön zu sehen, dass sich abseits der Main Story und so, dass sich das auch rentiert, da die Sachen zum Durchsuchen und so. Ja, macht das Leben leichter. Allerdings habe ich das Gefühl, seitdem wir einen zusätzlichen Lebensbalken und Ausdauerbalken haben, dass Gegner mehr Schaden machen. Kann natürlich aber auch dem Fortschritt des Spiels geschuldet sein. So ist das nicht. So, dann ist noch irgendwelche. Oh, da hinten ist einer Zelt. Immer einer ins Zelt. Was ist da los? Was ist los da drin? Hallo, ich hab einen Prügel, du hast keinen. Was ist denn das da? Sägewerk, ausgebaut Sägewerk. Da hinten schaut's noch vielversprechend aus. Das, glaub ich, ist besser wie mein. Nein, ist nicht. Alter, wieso rennst du in der Unterhosen mitten in der Wüste umeinander, du Vollidiot? Was ich dir sag? Wo willst du hin? Na gut, Häuptling, los geht's. Alter, wie gut. Wie gut. Ne? Kluck. Ja, sehr schön. So, ich brauch einen Verband, weil der Nächste, der mich trifft, bin ich hin. Hauezwack, da müssen wir auch rein. Schau dir das an. Da gibt's garantiert was. Aber müssen wir da hindrehen. Nicht so witzig. Birger, wir müssen, haben wir zum Metamor gekommen, hat's geheißen. Ah? Wir stehlen und die Nazis verprügeln oder am besten beides. So, da waren wir schon drin, da vorne waren wir auch schon drin. Da oben ist grad ein Atzwart. Oh, shit. Warte mal. Ich werde es auskosten. Der Kleine hat es in sich. Weiß nicht, was du auskosten wirst, aber der Teufel war's nicht. So. Was wir jetzt machen? Oh, da haben aber viele, glaub ich, gell? Ich hab ihn fliegen sehen. Jesus Christ. Hoppala. Dass ich so dermaßen schnell eine fang, hab ich nicht damit gerechnet. Entschuldigung. Müssen wir einen Topf zählen. Hilft nicht. Müssen wir einen Topf, das zählt auf alle Fälle als Topf. So, müssen wir jetzt den Typen da nochmal verrammen. Ja, das war keine gute Idee. Da müssen wir da wieder reinschleichen. So, den Typen haben wir verrammt. Das ist okay. So, können wir da vielleicht besser rein, oder was? Warte mal, müssen wir da überhaupt rein? Nein, da müssen wir nicht einmal rein. Das, schau sich der Zukunftsbirger an. Schluss jetzt da. Wir haben übrigens nicht gestorben, Sie haben nichts gesehen. Da schaut's doch nach Eingang aus, aber wieso ist denn da keiner? Gar kee Besen. Warum hat denn da keine Besen? Oh, was haben wir da? Ich brauch kee Medizinflasche, ich brauch verdammten Verband. Ja! Verband, her damit. Okay, also wild drauf losballern, schlechte Idee. Schlechte Idee. Hilft. Das ist einfach eine riesendrumme Pyramide, die mir noch nicht aufgefallen ist, aber gut. Ja, nehmen wir mal Sicherheitsschaufel mit, damit nichts passiert. So, grüß Gott meinand. Was haben wir da? Uh, Fackel. Warte mal. Oh, die können wir sogar mit dem Feuerzeug anzünden. Schau hin. Oh no! Na! Hashtag mehr Dusel als Verstand. Dären mir die was? Oh, die dären mir was! Dären mir die wirklich? Die schauen schon so aus, als dären sie mir was tun. Haben sie es jetzt im Sand vergraben? Was will denn da jetzt? Warte mal, das machen wir wie im Film. Das machen wir wie im Film. Jo, scheiß Mistviecher! Jetzt das Lockwitz! Absolutes Pro-Gaming. So, ansonsten ist ja da keiner herinnen außer mir jetzt, oder? Oder was, was? Was? Stele des Sieges! Das war aber einfach. Oh, einfache Geschichte. Ein heldenhafter Krieger besiegt seinen Gegner im Kampf. Eine weitere Steinstele. Hab ich heute schon ein paar Mal gemacht. So. Ja, das war easy. Hashtag easy. Ab in den Chat. So, Mistvieh. Nein, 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 nein! Abflug! Schau, dass du lang gewinnst! Easy! So, gespeichert. Wo ist die letzte? Diese Richtung. Wir kommen da hin. Da müssen wir da, ich mag jetzt da nicht durch das ganze Lager mich durchprügeln. Oh shit. Wieder hinten ein Wolf oder irgend sowas. So, schleichen wir uns da rundum. Was ich mit der Fackel tue, weiß ich noch nicht so genau, aber. Oh, Hund bellt. Kein gutes Zeichen. So, wo müssen wir denn hin? Was ist denn die nächste? Oh, da ist aber auch ein ganz Nazi-Lager vor uns. Sollen wir uns da durchprügeln? Ich weiß nicht. Nicht Tackle to your face, sondern Fackel to your face. Ja, genau. Fackel to your face. Und mit der Sau geschmissen. Was ist denn das da alles? Das ist voll das riesige Gebiet, leck mich doch am Arsch, Mann. Das ist ein Scheißhaus, sag ich das richtig. Jetzt mit der Arbeit ist. Na, wieso hab ich das jetzt da? Ja, halt dich halt einmal an die Mission, Birger. Mach halt einmal. Irgendwas, ohne dich ablenken zu lassen. Verdammt nochmal. Was ist mit dem? Ja, der darf mich eigentlich nicht erkennen. Wobei ich es schon lustig finden tät, wenn wir mal fragen. Wenigstens sind die Einheimischen nett. Ja, ich bin auch Einheimischer, pass auf. Da. Zu einfach. Ups. Das war übrigens ein Takedown. Es geht tatsächlich, wenn man langsam von hinten hingeht. نهارك سعيد. Einen schönen guten Tag. Ja, du, ich trag den Nazi dort zur Gaudi umeinander. Den graben wir ins Sand ein, damit nichts passiert, gell? So, da passt gut rein. Ja, ein wenig Nazi-Zement zwischen Sohl und Stahl, das ist gut. So, haben wir da sonst noch irgendwelche Superhelden? Mal ordentlich eine auf die Gosch brauchen. أخبارك إيه؟ Zum Looten weiter. Ach, mal, da lornt einer an der Schupfe dran, das hab ich schon gesehen. Warum ist da ein Leiter dran? Da muss ich aufschauen. Ah. Komm ich straight to the Nazi-Lager. Da, mein ich, haben's klein. Nein, sag's nicht. Nein, sag's einfach nicht. Allein das Wort kann schon Probleme bedeuten. Der ist da schon gelegen, wie ich gekommen bin. So, wo ist denn jetzt der andere Teil? Wieder lornt da hinten an der Wand dran. Oh, wie geht's? Oh, ja, taugt schon. So, tu mir irgendwas zum Zuhören her. Tu mir da irgendwas zum, was, ich mein, was möcht denn? Da. Das wird lustig. Bleib halt einfach liegen. Hä? Bleib halt einfach liegen. Da findet dich schon keiner. So, erfordert Wehrmachtsschlüssel. Verdammt nochmal, den haben wir nicht. Wieso hast du Affenarsch keinen Wehrmachtsschlüssel? Klang schun widder. In die Zelter kummt ma aa net rei. Na ja, gut. Müssen ma weiter. Oh, mir müssen doch da uffwi. Mir müssen tatsächlich da oben uffwi. Wer macht so was? Birger, Birger, steig net in den Zug. Oh, du kennst mich aa schlecht, das hätt ich jetzt net gesagt. Gut. Ich glaub, ich weiß schun, was, ich weiß schun. Sag's einfach net. Erklär's net, sag's net. Mir rutschen jetzt da owi un dann schauen ma, was passiert. Na, rutsch, rutsch, oh, da is a Loch im Dach. Das is doch net so Gaudi da. Das is a bissel schön, dass ma... Was ist? Komm, bleib glei liegen. Lass bleiben. Verband. Geil, man kann... Gib mir mal en Prügel, irgend so was. Gib mir mal en Prügel. Da hammer, oh, da hammer, ja, schau her. Loottown. Welcome. Also, ja, mit wem funkst denn du umeinander draußen? Was is der Plan? Hallo? Oh, Hund. Ah, ganz schlecht. Ah! Machen ma jetzt folgendermaßen. Wo hast denn dei Luger hiegeschmissen? Wunderbar. Hallo? Nimm das! Hut ab! Reiß dich zusammen. Du hast eine Aufgabe. Himmel, was soll das? Hier liegt einer bewusstlos! Hey, du! Hier! Ja, das hab ich mir gedacht. Nein, net sterben! Ja, verdammt! Ich hab keine Scheißverbände, jeder Hit bringt mich um! Fuck! Alarm! Alarm! Was? Ich hab was gehört. Hey, was war das? Locker bleiben! Dieses Geräusch. Chill. Scheiße, was nun? Müssen ma gegen Brachialer vorgehen. Hast du gesehen? Da liegt en Haufen Schund umeinander. Aber wirklich en Haufen Schund umeinander. Was hammer da? Eine Funkfrequenz. Eine Funkfrequenz, die Zugang zu Funkübertragungen der Wehrmacht ermöglicht. Eine Funkfrequenz. Könnte was für Gina sein. Gina. Ich sehe hier keine Probleme. Ich hab Kekse. Ich hab Kekse. Den werden wir uns jetzt gleich mal reindüdeln, damit da nix passiert. Ja? Damit uns der Hund nicht wieder tot beißt. Zettel vergessen. Ja, ja, weiß ich schon. Ich hab bloß gemeint, da verfolgt uns schon wieder irgendjemand. So, rätselhafte Notiz, die liest man natürlich. Naja, Heinrich Pflüger. Deutscher wird's nicht. Heinrich Pflüger. Einer Ihrer Soldaten wurde auf der Straße nach Chenchaos mit gestohlener Ausrüstung aufgegriffen. Vermutlich wollte er sie dort verkaufen. In letzter Zeit ist auf den Grabungsstätten eine Menge Ausrüstung abhanden gekommen. Erst gestern erhielt ich einen Bericht über eine verschwundene Dynamitstange. Ich glaube, jemand hat die Ausrüstung gestohlen, um sie auf dem Schwarzmarkt zu Geld zu machen. Vielleicht haben wir den Dieb nun endlich geschnappt. Wir haben Pflüger unter Arrest gestellt. Ganz wird ihn umfassend verhören. In der Zwischenzeit sollten Sie sich eine Pritsche ansehen. Seine Pritsche ansehen. Möglicherweise ist dort noch mehr zu finden. Paul. Stinkt wieder nach irgendwie einer Nebenquest, ist aber keine. Da haben wir was gefunden. Doch, neues Geheimnis schon hier. Strahlende Zukunft. Was hammer da widder? Fat Monedas. Aber nur 75. Was tun mer da damit? Oh, Ranger rausgefunden. Ja, gefallen, ja, gefallen. So, was hat mich da jetzt jemand gesehen? Jetzt genau gesehen. So, ah ja. Und da lornt einer. Der Fettsack. Ah, nein, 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 geh weg. So. Wieso hauen mer net eigentlich einmal mit einer kurzen Schaufel einfach zu? Einfach ganz klassisch. Den Nazi-Sepp, wie wär's mit... Was zum... Komm mit, mit mir. Du wirst mir dort zu oft gesehen. Komm mal mit, mit mir. Versteckst dich hinter deinem Babypanzer. Hast du Schiss? Wer hat Schiss? Tja, Fettsack, ich hab einen neuen Perk. Ende Gelände! Oh, hab ich doch net. Alter, der Fettsack haut zu wie ein Vollgasnarischer! Hey, wer war das? Lass mich. Das ist der Zug, irgendwo da läuft jemand. Na. Verdammt. Hier ist einer am Boden! Ja, super. Oh shit, oh shit, fuck, oh shit. Mann verloren! Abflug. Abflug, Abflug, Abflug. Abflug. Oh, Scheiße. Da bist du ja, Drecksack! Nein! Erwischt! Was? Jawohl, weiter so! Net sterben wieder. Ja, wieder bloß noch ein Leben. Falsche Richtung. Oh nein, net der Fette, net der Fette, net der Fette, net der Fette, net der Fette! Oh, das ist nix. Was die Nazis wohl in Peru zu suchen haben? Wie schmecken die Flaschen? Wie zum... Na also! Was zum... Scheiße, scheiße, scheiße. Achtung! Nein! Kruzifix! Die machen so viel Schaden, das ist ein Wahnsinn. Okay, ich nehm alles wieder zurück, dass die brunzdumm han. Ja, sie han brunzdumm, aber zuhauen können sie wie die Großen. Kruzifix! Sie erzürnt mich. Was? Gib mir mal einer da. Gib mir mal einer da. Oh shit. Was? Ich hab was gehört. Scheiße. Hey. Komm mir nicht zu nah! Bleiben liegen dann! Kruzifix. Kiste, Kisten vergessen. Er hat ihn! Mach Sitz! Bitte schön. Ja, Alter, hallo, ich darf mich gern bewegen! Alter, ich hab wieder bloß einen halben Strich, Alter! Tu was! Friss irgendwas! Ja, das hilft uns ganz viel. Ah! Alter, die Dicken han echt lästig. Immer die Fetten. Fuck off. Schau her, seh ich mir. Große Schau wieder. Was ist da schon wieder? Ja, was ist denn hier los? Verdammt nochmal! Geh her! Hinterm Panzer hingeworfen, damit dich keiner findet, du Trottel. Oh Mal das Ding da. So. Wie schaut's da aus? Oh Gott, da is einer am Aussichtspunkt oben! Peitsche knallen beim Hund. Is schnell gegangen. Is schnell, das hab ich vorher schon mal probiert. Hat das vorher hingehauen? Ich weiß nicht so ganz, wo müssen wir überhaupt hin? Da oben müssen wir. Kruzifix, wo rennen wir überhaupt umeinander? Komplett lost! Kiste vergessen. Ach, die muss ich nochmal aufmachen, gell? Also kommt jetzt der andere Trottel da wieder einer, oder was? Wo is er? Hallo? Gibt hier nichts zu sehen. Es gibt hier nichts zu sehen. Tschüss dann. Vorschlag haben wir also doch auf einen Schlag. Herzlichen Glückwunsch. So, passt. So, haben wir wieder einigermaßen gekommen. Oh Gott, ich brauch irgendein Heilding oder was weiß ich was. Ich hab nix mehr. Was ist eigentlich mit deinem Revolver? Mit dem, wenn ich schieß, kommen wieder alle. Kann ich mich gleich umbringen gehen. Der Revolver ist nicht so stark. Oh, da ist noch eine kistige Kiste. Wird das auch zum Aufhauen? Ja, noch mit Essen, der Rest halt drin. Das klappt nicht zum Aufmachen anscheinend. Oder ich hab nicht getroffen. Weiß ich nicht, nimmer Vorschlaghammer. Sag mal! Ja, sag mal! Wieso geht denn jetzt das Ding nicht auf? Das gibt's doch nicht. Jetzt halt. Ja, fetten 100 Monetos drin. So, haben wir jetzt da herin alle einmal über den Haufen gedroschen. Da hinten müssen wir. Okay. So. Was mit der Gitarre her? Der kann mit Sicherheit auch gut zuhauen. So, da müssen wir um. Warte mal. Oh, Monetos. Da noch irgendjemand? Nö. So. Es hat uns jetzt so viel Zeit gekostet, die Scheiße da mit den Trottel! Ich würde alles für ein weiches Bett geben. Alles für ein weiches Bett. Wer? Der Oberst. Da hinten hust irgendjemand umeinander, den zünden wir jetzt einfach. Ah ja. Geh weiter, Mann. Nö. Oh, Verzeihung. Hab ich ihm jetzt grad die Gitarre in den Arsch eingesteckt? Hab ich ihm jetzt grad die Gitarre in den Arsch eingesteckt? Okay. Mist. Ich hab Sand in den Stiefeln. Oh nein. Takedown! Schlaf schön. Scusi! Liegt er da. Vollidiot. Ein Brief. Was haben wir denn hier? Codebrief. Oberst Ganz. Die gestern geborgene Stele wurde in den Schrank hinten im Laster im Fahrzeugdepot verstaut. Der Code für den Schrank lautet 08 fast 15. 0805. Falls Sie Voss die Stele zeigen möchten, wenn er eintrifft. Hoffentlich hat er Verwendung dafür. Meier! Vielleicht ist in dem Schrank was drin. Moneten? Ja, wie schön, dass wir den Chat schon gezogen haben. 0805. Easy. 0805. Indiana, du bist ein Genie. Na ja. Die Darstellung einer üppigen Ernte und der Menschen, die sie einbringen. Okay, das ist die vierte Stele. Das ist die vierte Stele, meine Damen und Herren. Stelen sind gestohlen. Gestohlene Stelen wollen Stelen stohlen. Stollen im Stehlen. Jetzt passen wir Obacht, wo müssen wir hin? Jetzt können wir eigentlich wieder zurückgehen. Das heißt, die Hauptquest ist eigentlich abgeschlossen, aber ich darf jetzt da gerne die Schnellreise benutzen. Gibt's da sowas wie eine Schnellreise? Ich weiß es nicht. Können wir aus diesem Scheißdreckslager raus, ohne dass uns jemand sieht? Ich weiß es nicht. Ich darf ja mal gerne in den Zug einsteigen und schauen, was passiert. Gibt's da hinten noch was? Nein, da ist auch bloß ein Scheißhaus. Da kann man aufkraxeln. Das ist dieses Deppenlager. Wie schaut's da rundum aus? Eigentlich ganz akzeptabel. Aber ich prügel mich jetzt net nochmal durch diese Scheißlager da durch. Das mach ich schön brav offstream, damit ich keine Depf gutschreiben muss. Und damit wir mir da natürlich ein paar Meter machen, ist ja klar. Ist ja klar, was ist denn das? Das schaut verdächtig aus. Das schaut verdächtig aus und die zwei Vorschläge haben wir auch. Nehmen wir sicherheitshalber einen mit. Aha, aha. Verdächtig, verdächtig. Was haben wir denn da jetzt gefunden? Ach du Scheiße. Oder in. Zwei Dinger da sind irgendwie verdächtig. Na, oh shit. Wie kommen wir jetzt da raus? Fuck. Oh oh. Oh, weiß um einen Millimeter, Alter, bist du besoffen oder was? Nicht runnerfallen. Nicht runnerfallen. Nein, ein bissel. Oh, nicht runnerfallen. Schwing. Dann schwingen wir lieber zweimal. Nochmal. Ah, haben wir schon da, haben wir schon da, haben wir schon da. Oh, da. Schau, schau dir das an! Stell dir das so weg! Haben wir ja noch extra Stelle mit eingeräumt. Ja, klar. Ein Diener füttert ein geweihtes Krokodil für Sobek, den Fruchtbarkeitsgott. Ich glaube, es sind jetzt fünf Stelen. Fünf Stelen gestohlen. Gestohlene Stelen wollen zurückgestohlen werden. Ah, auf geht's. Oh, das Schwingen fühlt sich teilweise ein bissel seltsam an. Vielleicht haben ein paar andere Leute auch noch das Spiel gespielt. Schwingen ist immer gefährlich. Das fühlt sich eigentlich so, als würdest du ziemlich weit schwingen. Aber da schwingst du gar nicht so weit. So, da ist ein unbewachtes Nazi-Lager. Gibt's da Loot? Ist hier Loot? Hallo? Hallo, ich hätte gern Loot. Haben Sie ein bisschen Loot für mich? Nee, en Hammer. Oh. Sonst scheint's da nix zum geben. Für was sind denn eigentlich die Reparaturkits? Vielleicht kann mir das einmal noch jemand sagen. Was mich beobacht. Und zwar die Dinger da, Reparaturkasten. Was tu ich mit den Reparaturkasten? Hab ich noch nie braucht. Ich hab 10 Stück, ich kann schon seit, keine Ahnung, 5 Stunden gar nicht mehr zusammenklauben. Und hab keinen Dunst für was das ist. Warum geh ich jetzt da schon wieder rein? Warum tu ich denn das? Du Scheiße, was haben wir da? Ja, ich frage mich, ob hier auch Hochprozentiges verkauft wird. Hier was Hochprozentiges, kann ich dir ins Gesicht schmeißen. Für Pistole et cetera. Ach so, jetzt wart einmal. Mein Ding ist nämlich grad kaputt. Machen wir so, E, Reparaturkit. Aber das funktioniert nicht, aber ist wahrscheinlich nur für Waffen. Ah, ich lauf mal davon. So, tschüss. Tschüss. Ich sollte lieber verschwinden. Ja, ich verschwinde jetzt. Wenn wir irgendwo Wegweiser sehen, da kann man sich schnell teleportieren, das weiß ich. Aber ich seh da jetzt grad nirgendwo welche. Was ein bissel seltsam war, weil das die komplett andere Seite der Map ist. Ja, und mit ihm da oben. Schaut auch verdächtig aus da. Was, wo? Okay. Oh, den nehmen wir weg. Hey! Servus! Wir wissen mal, was kommt, oder? Hey, komm nicht. Oh, Scheiße. Also gut, dann los. War mir ein Vergnügen. Hoppala, durch die Wand gefallen. Upsi. Kekserl. Kannt ich mich jetzt festhalten? Lass mich in Ruh. Dann müssen wir die Quest fertig machen. Wer pimmelt mir immer? Ich kann's nicht lassen. Ich kann es nicht lassen! Oh, aber knappi Gaudi, du. Ist das eventuell der verschollene Nazi-Sepp? Tu mal die Schaufel her. Tu mal die. Waren wir da nicht schon? Welch depperter Zufall. Armer Kerl. Wie ein Blatt im Wind. Brauch ich da Waffen in der Hand, dass ich die von hinten ausknocken kann? Wenn ich jetzt den Besen nehmen soll. Da sitzt immer da ins Eck alleine. Nee, das geht schon. Bin mir nicht sicher, ob man über das Beitel ist mir bekannt, dass da ein Nazi-Depp am Boden liegt. Ist mir wurscht. Muss in die Höhle. I'm a simple Indy. I see Höhle, I go inside. Aber da waren wir doch schon, oder nicht? Wenn wir da so mal. Ich weiß nicht, ob wir da schon waren. Da werden wir's rausfinden. Wir werden es rausfinden und dann geben wir die Quest ab, damit wir sehen, wie's weitergeht. Oh, nur wegen der Zeit, so ist's nicht. Oh. Was ist hier? Was ist denn da jetzt schon wieder? Scheiße. Sind wir jetzt schon wieder mitten in einem Nazi-Deppenhaufen, oder was? Du Scheiße, das ist ein bisschen zu viel. Das ist ein bisschen viel. Katze oder ein Hund sein? Ach, das ist ein Löwe mit Menschenkopf und Adlerschwingen. Na, kostet mir zu viel Zeit. So nicht. Laufen wir überhaupt in die richtige Richtung? Ja. Richtige Richtung. Da ist ein Wegweiser schon hin. Muss ich da erst einmal vorbeigelaufen sein, oder? Dass ich die freischalte, nehme ich an. Aber den hab ich schon da. Na ja, gut. Nachher laufen wir. Birger, heute machen wir Meta. Auch Birger, da mag ich jetzt aber auch noch hin. Ignore Main Quest. Ja, das ist immer das Gleiche. Das heißt aber, das Spiel ist gut. Das mach ich nur in Spiele, wo die Spiele. Ach du Scheiße, sind wieder, wie viel sind denn das? Was? Ja, freilich kann ich Schaden kassieren, währenddessen ich da einen Takedown mach. Hey, nein! Komm hierher! Hat sich nicht rentiert, ich hab wieder bloß noch einen Lebensbalken, ich Vollidiot. Oh Mann, Alter, das Leben ist echt knapp bemessen, Kinder. Leben knapp bemessen. Oh, Scheiße, da oben ist eine Tür. Oh. Was? Nicht betreten, Schießbefehl. Jesus Christ. Bzz, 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 bzz. Da hab Schlüssel zum verfluchten Grabmal. Zurück aus. Gib die scheiß Main Quest jetzt ab! Du Vollidiot! Und da ich grad irgendwas von Politik-Scheiß lese im Chat, Ruhe ist. Da wird bloß gestritten. Gibt bloß Scheiße außer. Und ihr wisst es. Meilenweit daneben vorbeigelaufen. Birger, musst dich überhaupt verdreschen mit deiner Verkleidung an? Also, außer du bist im roten Bereich. Das ist eine richtig gute Frage. Ich hab auch noch nicht so ganz rausgefunden, was mir die Verkleidung eigentlich bringt. Weil die Nazi-Typen erkennen mich ja trotzdem. Ich brauch eine Nazi-Uniform und die gibt's hundertprozentig irgendwo zum Finden. Aber wahrscheinlich durch eine Nebenquest oder irgendwo halt durch Erkundung. Und die wird wahrscheinlich auch nicht direkt vor unseren Nasen liegen. Glaub ich. Ich glaub, dass es wurscht ist. Ja. Rezept für Fatte! Ich glaub, dass mir das Rezept scheißegal ist, oder bringt uns das was? Fette hatte ich ewig nicht mehr. السلام عليكم. نخارك سر. Dann fressen wir mit Dinger, weil es eh wurscht ist. So, wie viel Medizinflaschen haben wir? Simme. Brauchen wir noch drei, dass wir uns noch ein Upgrade kaufen können. Zu wem müssen wir überhaupt? Da müssen wir. Nur die Offiziere triggern im roten Bereich, wenn's die Nasenbohrer-Uniform anhast, at Birger. Es ist ja noch nicht Nasenbohrer-Uniform, es ist ja bloß die Arbeitsbekleidung. Da erkennen mich die normalen Soldaten, zumindest ist mir jetzt so vorgekommen, erkennen mich auch. Außer der in der Unterhosen, der, glaub ich, hat mich net kennt. Alle anderen schon. Liegt da noch Ziedel umeinander. Tagebuchseite. Mal sehen. Geomantische Analyse. Beobachtungen zu den geomantischen Eigenschaften der Pyramiden. Is vielleicht gar net so unwichtig, weil hier großer Kreis und so ein Scheiß. Die Ausrichtung der beiden kleineren Pyramiden im Verhältnis zur großen Pyramide muss von Bedeutung sein. Aber jetzt muss Lea wieder aufpassen, ob das stimmt, was da steht. Beachten Sie die Anzahl und Anordnung der Miniaturpyramiden. Ein überaus merkwürdiges Muster. Haben die alten Ägypter diesem Standort göttliche Eigenschaften zugesprochen? Welche Geheimnisse mag der Boden unter dem heißen Sand bergen? Also wie ich das da sehe, sind das auf dem Blattl Papier, sind das Fibonacci-Spiralen, mit denen da umeinander probiert worden is, ob da was los is oder war oder sonst was. So, mit wem von euch? Eine Ausgrabung während der französischen Invasion. Mit wem von euch kann ich eigentlich irgendjemandem Verbände abkaufen? Das war einmal eine richtig geile Geschichte. Da war eine Schlang drin, das is nix für uns. Naja, mit wem muss ich jetzt schmatzen da? Achso, ich muss einfach das Ding da. Ach so. Stehle! Stehle! Fabelhaft. Danke, Stehle! Dr. Jones. Stehle! Stehle! Ich bin ein Stehlen, Mann. Gute Arbeit. Good job. Bitte seien Sie so nett und geben Sie die Kiste dem Lieferjungen draußen. Legen Sie aber zuerst den doppelten Boden obendrauf. Die Nazis sind zu dumm, um das zu durchschauen. So, jetzt nichts dazu. Danke. So, Nicht der Rede wert. Lieferjunge. Boy! Wo is denn der? Ja, schmeißen wir's am Boden, is eh klar. Wo is denn der? Ah, da hinten. Seh schon. Kann man's aber am Kamin anschirmen, ja genau. So, du bist der قدام النوال. حط بس في شنطة العربية. Okay, Mama. Auf im Schund. Birger, der Stehlen, Stehle. Alle Stehlen wurden gestohlen. متشكر. أكيد هخليها. Danke, ich stelle sicher, dass Sie ins Museum kommen. So is brav. Hast du vielleicht einen Verband für mich? Ist das ein Verbandautomat? Das ist ein Spendenkästchen. Wieso das denn? Ja, also, soll ich zum Saufuttern oder was? So, und jetzt? Was ist jetzt der Plan? Naval die Arbeitspässe bringen. Was? Wir waren da Naval, glaub ich, ne? Ich hab gar nicht mitgekriegt, dass wir die Arbeitspässe überhaupt gekriegt haben schon. Warte mal. Hä? Hä? Nicht wieder, dass ich wieder da reingehe. Bist du behindert? Ich nicht. Hä? Was zur Hölle wollen Sie? Das ist offensichtlich ein Fehler. Ich muss jetzt zu dem. Wer ist denn der Naval? Who the fuck is Naval? Ist er das? Okay. Du Vollidiot. Boni Kanoni! Aber drück bin ich wieder da. Wie geht's so voran? Wir machen Meter, Alter. Wir haben die Metermacher. Arbeitspässe für den Resub, Kuss auf die Nuss. Arbeitspässe, die Navals Lieferbursche aus dem Museum besorgt hat. Easy. Haben wir schon. Haben wir schon wieder. Haben wir schon, haben wir schon. So, gespeist worden, weil die Arbeitspässe jetzt halt. Da haben wir wieder so weit, dass ich schlecht mit Namen bin. Ich kann mir nicht merken, wer da wer ist. So, du bist der Naval. Nawalny? Na, muss ich die auch wieder da hielegen? Aber was muss ich machen? Doch, muss ich tatsächlich wieder da hielegen. Der Lieferjunge gab mir diese Arbeitspässe für Sie. Arbeitspässe. Genau rechtzeitig. Easy. Also, ich glaube, ich habe einen Weg ins Lager gefunden. Das war ein Fehler. Kommt her, meine Freunde. Wieso wird mir die Questanzeige noch angezeigt da dort, obwohl ich den Kasten schon davongetragen hab? Doesn't make a sense. Das is not, selbst wenn's Absicht ist, dann ist das einfach ein schlechter Scheißdreck. So, Naval! Wie schauen wir aus? Gut, Madame Naval. Was haben Sie? Haben Sie von den Tunneln unter Gizeh gehört? Dort wurden Funde gemacht, doch hypothetischer Art. Bis jetzt. Sind das die Tunnel? Ein paar davon, ja. Status unbestätigt. Dies stammt aus einer höchst spekulativen Abhandlung zu einer möglichen Grabkammer. Sie ähnelt Osirion, entdeckt von Miss Murray und Sir Petrie 1903. Doch ich glaube, einer meiner Agenten hat einen Eingang gefunden. Genau hier. Und er führt direkt ins Lager der Nazis. Nun, hier mein Vorschlag. Gibt jetzt wieder für eine grandiose Wenn ihr angekommen seid, handelt schnell. Findet den Tunnel, der ins Lager führt. Bleibt unentdeckt. Mein Kontakt hat ihn mit roter Farbe markiert. Der Tunnel führt in den Arbeiterbereich innerhalb des Lagers, nahe der Unterkunft von Voss. Dort ist eine Nazi-Flagge. Nehmt die runter. Das ist mein Signal für ein kleines Ablenkungsmanöver. Was? Länger als erwartet. Wie sieht's aus? Einer der Arbeiter hat letztens eine Steinstele. Laut Naval ist der Tunnel mit roter Farbe markiert. Halt, stopp! Du hast noch Funkcodes eingesammelt, die kannst du eventuell abgeben. Ich glaub, dass das e Nebenquest is. So. Und zwar das Heiligtum der Wächter. Nö, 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 das haben wir gemacht. Wer macht Funkübertragungen? Und dann muss man mehrere Funkfrequenzen finden. Das sind alles Nebenquests. Die mach ich eventuell offstream und erzähl euch dann beim nächsten Mal, was ich so gemacht hab. Wir machen im Stream nur die Hauptgeschichte, damit wir einigermaßen irgendwie irgendwann einmal fertig werden. Weiß ich nicht, ich werd's noch ein paar Mal öfter sagen, weil es is ja nicht jedes Mal, wenn ich das grad sag, han alle im Stream da. Damit ihr euch auskennt. Also die Sachen werden wir nicht nachjagen. Die Allheilmittel, die nehmen wir mit auf den Weg, wo wir's da finden. Und irgendwann offstream kaufen wir dann die kleinen Blatterl bei der Tussi, das is da, da. Seht's mit dem Mauszeiger? Ja. Das is da, da kann man sich die Notizfundorte kaufen und so weiter und so fort. Und das mach ich dann offstream. Das is ein Rumgepimmel ohne Ende. Und das tät ich mir gern sparen, damit wir das Spiel in der Hauptstory im Stream fertig kriegen. Das werden wir übrigens in Zukunft immer so machen, außer in Kingdom Come Deliverance oder einem anderen Spiel, wo, jetzt muss ich mal da schnell ausmachen, wenn ich was erzähl, in Kingdom Come. Es ist ja mit Sicherheit so, die Hauptstory ist sicher gut, da bin ich mir fast sicher, aber ich bin mir halt auch noch viel sicher, ne, dass die Nebenquests das eigentliche Herz des Spiels sind. So wie das in Fallout ist, so wie das in Skyrim ist. Auch Fallout Main Quest, totaler Schrott, aber die ganzen Nebenquests und das ganze Nebenbei rundherum ist eigentlich das Coole. Und das werden wir im Kingdom Come schon machen. Natürlich. Also ich werd sehr viel, im Februar werden wir sehr viel Kingdom Come spielen. Das ist ein 100-Stunden-Schinken und da werden wir reinsuchten wie die Behinderten. Weil ich sehe großes Potenzial. Steffi schreibt, oh no, jetzt haben wir die Labertante wieder dabei. Was haben wir? Hatten Sie Erfolg? Oh no, ist sie Labertante? Ausgraben bei der Groß-, ist sie Labertante? Oh no! No! Aber sie halten noch Groschen, noch ist alles gut. Noch ist alles im grünen Bereich. Alles im grünen Bereich. Was haben wir da? Gibt's da Loot? Ja, sag ich doch, dass da Loot. Ja, Gott sei Dank. Ein verdammter Verband, ich bin eh schon wieder dreiviertel hin. Nur noch ein Strich. Gib mal Verband. So. Kekserl. Für extra Energie. Fressen wir alle drei gleich. Ich sehe hier nichts Rotes. Ah. Die kann mir einen anschauen. Müssen wir den Eingang finden. Wo ist denn der Eingang? Also, da müssen wir jetzt selber. Sowas ist eigentlich auch lustig, wenn man selber jetzt da, da schaut's doch nach Eingang aus. Hä? Moment mal. Die hat uns doch genaue Anweisungen gegeben, was wir tun müssen. Einer von Navals Agenten hat einen Eingang zu einem Tunnelsystem unterhalb von Gizeh gefunden. So kann man unentdeckt in das Nazilager gelangen. Der Agent hat den Eingang mit roter Farbe markiert. So, aber so instinktiv war der rote Kantenmaler da. Weißt du, was es ist? So, da gehen wir. Da gehen wir, da gehen wir. Einen kleinen Vorschlag haben wir mit, damit nichts passiert. Da ist. Legen wir los. Legen wir los! Erstmal dreidreschen! Hat keiner gesehen. Oh, Sie machen das sehr gut, Stabo. Und einmal im Ferienlager hab ich mir die Flöte. Okay. So. Gehen wir da durch die Tunnel gehen. Machen wir Feuerzeug an. Ich seh nichts. Ich sehe nichts. Was sehen Sie? Oh no. Ein Sarkophag. Das ist ein Grab. Oh, wundervoll. Wundervoll. Jetzt auch gesagt. Ist da noch was drin? Ja. Mein Licht da. Was hast denn du jetzt? Hast du ins Hosen geschissen kurz einmal? Was ist denn da? Hab ich überhaupt den scheiß Schlitz hab ich überhaupt nicht gesehen! Kamera! Ich kann nicht mehr zurück, verdammt! Mann, ich weiß nicht warum, ich hab das Ding nicht im Sichtfeld. Das scheiß Symbol da oben. Oh, tut mir leid. Ich darf doch mal. Es ist, als starrten die mich an. Keine Sorge, die sind überaus tot. Und bleiben es hoffentlich auch. Sind wir schon da? Sind wir schon da? Schlitz, hat er gesagt. Oh, da glaub ich, gehört ein Podest auf. Ja, ich seh's genau. Ich sehe, ich sehe. Oh, da kann man Fackel einstecken. Mit diesen hier. Hansi! Die schwindlige Alte, die schwindlige. Die schwindlige Alte, die muss weg! Hansi, 1:40 und du weißt das. Schluss aus, pfui Teufel! Bin eh sehr stolz auf euch, es hält sich alles ziemlich in Grenzen. Gebt's mir den Daumen, Hansi, merci dir, es ist zu viel und du weißt es. Oh, das stinkt. Irgendetwas fehlt hier. Das ist eine Druckplatte. Wir müssen etwas draufstellen. Vielleicht die Alte. Weiß ich nicht. Hey, Alte, sitz dich mal auf, ey. Oder sitz dich mal in den Sessel oder so. Irgendwas müssen wir. Dann wird die Tür aufgehen wahrscheinlich. Irgendwas müssen wir da. Oh. Ah! Alter! Der schreckt mich nicht so! Das Tor ist zu. Geht direkt das Feuerzeug aus. Das bekommen wir schon auf. Ich glaube, ich sehe was da drüben. Ja, wer weiß, was der Goschen jetzt. Ist bei mir ganz recht. Oh, I have a very bad feeling about this. Kanope. Vielleicht ja so. Dr. Jones, da bewegt sich was auf dem Boden. Wie tun wir das jetzt? Ah, ich weiß, wie wir's tun. Skorpione! Vorsicht! Ja, aber wieso kommen denn die an die Fackeln da? Wie soll ich denn das anstellen? Bringen Sie her! Könnte ich auf den Sockel stellen. Ja, Scheißdreck. Wie soll denn das jetzt vonstatten gehen? Wie soll denn das jetzt vonstatten gehen? Was ist denn das für ein Krampf? Passen Sie nur auf die Skorpione auf. Bringen Sie her! Könnte ich auf den Sockel stellen. Hier. Aha! Okay. Kriegen wir schon. Dankeschön. Mach die Bude wieder zu, sonst kommen die Mist wieder raus. Los, nichts wie weg hier. Nichts wie weg hier. Wo ist jetzt da die Tür aufgegangen? Kommen die da nach, oder was tun sie? Das sind die Schleier. Mistviecher. Wieso steigen wir nicht einfach drauf? War viel einfacher. Okay, weiter geht's. Was ist hier los? Wow. Fucking serious? Wer ist denn du eigentlich so hinten angeschleiert? Ach, wir gehen ja zum Eingang ins Nazi-Lager. God damn it! Oh, was, die Nazis töten uns, wenn, was? Oh, jetzt müssen wir die Flaggen übernehmen. Gut sein. Da ist die Nazi-Flagge. Was war das? D'accordo. Was war was? Runter mit der Flagge. Was für Flagge? Die da oben? Spinnt! Ich gebe den Schlitz ein. Oh, rechts oben ist das Symbol. Er ist sich nicht ganz sicher, ob er uns sieht oder nicht sieht. Gehen wir wieder raus. Ja. Komm schön her! Genau so kannst du liegen bleiben. Genau so kannst du liegen bleiben. Fackel nehmen wir mit. Können wir da am geschicktesten? Psst. Gehen wir da rundum. Gehen wir links außen rundum. Haben wir Verband? Immer noch net. Verdammt nochmal. Sin aber kane Nazi-Deiwel net herum. Aber e schönes Tischerl haben's. Oh. Datteln nehmen wir mit. Wollen wir Ding noch? Ja. Ja, ich seh schon. Müssen wir wieder sneaken. Sneaken wir jetzt einfach außen rundum. Ja, der da vorn sieht uns sonst. Wo müssen wir? Da oben müssen wir auf. Bist du deppert oder was? Probieren wir's mal stealthy. Wir probieren wir's. Sie kann umeinander tanzen, wie sie, erkennt keiner. Das ist net so schlimm. Oh. Ja, sehr gut. Die haben wir jetzt da umgeschickt. Dann. Wieso schleicht denn jetzt er da so viel umeinander? Was? Geht er da vorne einmal weg oder so? Ein kleiner Nazi. Ein kleiner Nazi. Dann gehen wir außen rundum und vermöbelt man einfach. Ja, du legst dich zu deinem Spezi. Du legst dich zu deinem Spezi dazu, damit nichts passiert da. Schön, sicher nicht. Hoppala, Tisch kaputt gegangen. Oh, hat der was gehört? Und nehmen wir mal einen Prügel. Oh shit. Locker bleiben! Nein, er hat einen! Scheiße. Lass das sein! Ja! Hau ihn um! Nicht schlecht! Das ganze Lager dahergekommen! Rechts wieder. Ja, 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 ich seh schon, ich seh schon. Ich muss bloß schauen, dass da nicht jetzt wieder das ganze scheiß Lager dahertanzt. Das wär mir ganz recht. Warte mal. Wie soll man ihn da unten rauskriegen? Nehmen wir das Ding mit. Sneaky, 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 sneaky. Da was drin? Oh, dicker Hammer. Mit dem Gummihammer auf den Dez. Getüdelt. Und irgendwo. Ja, ja, ja. Den lassen wir in Ruhe. Ist da was drin? Nein. Und, Alter, ohne Scheiß, dieses Rindviech geht mir so auf den Sack. Schau, dass du lang gewinnst. Hau aus der Tür ab dann! Ich muss eine Postkarte mit der Pyramide darauf nach Hause schicken. Ich tu nur noch lutschern. Jetzt mir net auf den Sack gehen. Ruhe, Leute, Ruhe. Jasper Crew, Schleier so ist! Ja, der Versuch war, der Wille war da. Letzte Nacht nicht schlafen. Der Wille war da, der Körper war schwach. Merci dir für den Resub, Cousin. Ein neues Mitglied! Achtung! Ich muss wissen, wer Assassin als nächstes tötet. Mister Jasper Crew! Kuss auf die Nuss, danke dir. Welcome to the squad. Ab in den Chat, habe die Ehre, Jasper. Dann ist die noch mitgestangen, ne, aber Nein, dass du mir das Ende verrätst. Oh, ich hätte einen Verband dabei. Doof. Jetzt kann ich das Heft hier nicht mehr lesen. Gut. Dann kannst du vielleicht schlafen. Das klingt Hier, bitte! Gleich geht's dir wieder besser. Wo willst du hin? Verdammt nochmal! Verdammt nochmal! Ich hab hier einen von uns! Nein! Wo ist denn jetzt der Verbandtyp hin? Dass es sich wenigstens halbwegs rentiert hat. Wo ist denn der jetzt? Ah, da ist er. Verband. Verband nehmen. Sonst haben wir nix. Gut. Rauf, nehmen wir mit. So, wo ist jetzt die scheiß Nazi-Fahne? Da ist. So was? Wie soll man die, also. Okay, Naval. Du bist dran. Weg mit dem Schund! Himmel, das sollte Ihre Aufmerksamkeit erregen. Alter, was tut's denn? Gut. Gehen wir in Foss' Büro. Wer leckt mich? Wer ist für den Zehner? Servus, Birger. Bin von einem 13 Stunden Feuerwehreinsatz zurück, wo ein Teil von der Bude abbrennt ist, in der ich arbeit, und jetzt gönn ich mir einen Dino LG aus Oberhäslich. Um Gottes Willen. Um Gottes Willen, das hört sich nix an. Wir improvisieren. Merci. Kuss auf die Nuss, zurücklehnen. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Haben Sie sich verdient. Glaube ich. Foss' Büro finden. Nochmal. Foss' Büro ist wahrscheinlich, ich bin. Mist! Hier liegt jemand! Ja, fuck off. Der hat ihn umgelegt! Trau dich ruhig! Bleib weg liegen! Da liegt doch einer. Ja, genau. Jetzt mittlerweile liegen fünf da. So, jetzt. Kuss auf die Nuss. Merci, die schöne Grüße nach Österreich. Haben Sie sich verdient, lehnen Sie sich zurück. So, nochmal in Ruhe und Gelassenheit. Foss' Büro ist wahrscheinlich irgendwo im Zentrum der Kaserne. Hoffentlich gibt es dort Informationen über das Idol des Ra. Oder vielleicht auch Hinweise zum Verbleib von Laura, Ginas verschwundener Schwester. Wir haben nur zwei von 32 Notizen gefunden. Sag mal, was tun wir in dem Spiel eigentlich? Was haben wir denn da? Da haben wir was Neues. Ach, ich hab das Riesenlasso noch nicht freigeschaltet. Darum hab ich den Fetten vorher nicht herziehen können. Oh mein Gott! Ja, das erklärt einiges, was die letzten 30 Minuten wahrscheinlich so passiert ist. So, wo ist jetzt die scheiß Bumsbude? Straight. Was da oben? Müssen wir doch noch drauf, ja, dann hilft's nicht. Nehmen wir uns jetzt den Vorschlaghammer mit und dann rein in die Bumsbude. Rein in die Busenbude. Birgers Busenbude. So, ist da wer? Hallo? Da ist keiner mehr. Reiß dich zusammen. Du hast eine Aufgabe. Reiß dich zusammen, du hast eine Aufgabe. You had one job. So, wie kommen wir jetzt da zu dir auf, ohne dass das gespannt? Das ist nah genug. Sieh zu und lern. Was ist denn mit dem schon wieder? Zefix nochmal. Also entweder werden die Gegner wirklich mit dem Spielverlauf aggressiv oder was fast schon mal interessant außerzufinden, wenn man's nochmal spielt, ob die Gegner da, die machen viel mehr Schaden als normal. Ist da jemand? Halten auch viel mehr aus! Also viel mehr aus! Zigeuner. Zigeuner, du. Da stinkt's doch danach, als tät's was geben. Da riecht's, als tät's was geben da herin. Schaut wichtig aus. Oder was? Ha! Ja, gell. Ja, finally haben da zwei drin. Dankeschön. Ja, Verband hier. Ja, das No Upgrade Run das nächste Mal. Ja, im Stream wahrscheinlich eher nicht. Nee, ich glaube, das letzte Spiel, das ich öfter wie einmal durchgespielt hab, was war denn das jetzt wieder? Macht sie mittendrin, fängt sie zum Parkour an, oder was? Das letzte Spiel, das ich öfter wie einmal durchgespielt hab, war Dark Souls 3, glaub ich. Und das aber 10, 11 oder 12 Mal, keine Ahnung. Oder sieben, acht Mal, ich mag jetzt nicht übertreiben, aber oft, sehr oft. Engi plus gefühlt 5000. Ich weiß nicht so recht, was wir mit notieren. Wie viele Leute? Uh, da haben viele. Was sind da so viele Leute drin? Das hab ich gehört. Klonky Kein Aufsehen. Klonky Max Bonky. Ich weiß was Besseres. Nice. Ne? Jetzt machen wir eine Stealth-Ausschaltung. Habt ihr überhaupt heute schon mal auf den Like-Button draufgedrückt? Hallo Sie! Hallo Sie! Like-Button smashen! Frag nicht wieso, just do it! Dankeschön, halt Ehre! Einsatzbrief, Berlin, 15. Juli 1937. Lieber. Was, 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 was? Hitler hat sein Schoßhündchen auf Voss angesetzt. Ich hab nicht lesen können, weil ich da irgendwas gehört hab, da bin ich schon wieder entdeckt worden. Das Sounddesign ist so gut, Mister Bernie, das unterschreib ich dir. Das ist ganz großer Bestandteil, warum diese Kampfmechanik vor der, oh. Warum das Kampfsystem so viel Spaß macht. Weil es sich einfach satisfying anhört und anfühlt. So, müssen wir vielleicht nochmal den Zettel lesen, den wir grad gefunden haben. Hä? Was haben wir da jetzt gefunden? Fuck off. Woher soll ich jetzt wissen, was man da, Gysi-Karte, Meyers Brief, Stellenliste. Was war denn das jetzt, was wir da aufgeklaubt haben? Fuck! Notizen. Gysi-Karten war's nicht, Meyers Brief? War's wahrscheinlich auch nicht, oder? Ganz, ich weiß, dass Sie sich nicht so verabscheuen wie ich, aber ich denke, wir müssen bald noch was, ne? So, da Stadi! Das wird jetzt wirklich. Herzlich willkommen im Überstunden-Stream! Ich erwähne schon gar nicht mehr, dass jetzt 10 ist. Wir spielen schon noch ein bisschen weiter. Also in das Büro auf alle Fälle noch und dann schauen wir, was da. Wir brauchen noch einen Cliffhanger. Wer kommt denn jetzt da? Mein Gott, weil ich wieder umeinander lauft wie ein Behinderte. Löwensepp, merci dir. Kuss auf die Nuss. Birgit, wennst im Ausrüstungsmenü nach ganz links auf die Waffe gehst, dann kannst du das reparieren. Aber, ach so, warte mal. Macht natürlich auch Sinn. Aber es geht nicht. Jetzt weiß ich nicht, das erste Mal ist es nicht gegangen. Jodelmax, Franz und Mike, Dankeschön. Ich wollt nicht danach fragen. Sparen wir uns das. Scheiße, wo ist denn jetzt das Safe gekommen? Da ist er. 5484. Woher wisst ihr jetzt das? Weil ihr es selber schon gespielt habt, oder? 5, 4. Na, andersrum geht nicht. 8, 4. Moment mal. Moment mal, wie kommt's denn jetzt auf 5484? Ihr verdammten Arschlöcher. Wenn's mir jetzt da irgendwelche Nummern herrotzt. Oder stell mehr. Ihr Affenkinder. An KDW Entertainment, dem glaub ich's jetzt und ich probier's. 4, 0, 9, 2, 6. Ja. Manchmal überrasche ich mich selbst. Ja, KDW, das hätte ich jetzt nicht gedacht. Sag ich dir freiwillig, wie es ist. Wo die anderen Zahlen alle herkommen. Ich hasse euch alle. Fuck you and see you tomorrow. Mister Jan! Cliffhanger, wenn die Nazi wieder über die Kanten hängt. Das ist ein guter. Da hören wir dann auf. Merci dir für den Euro 11. Er Flo! Welcome to the squad. Danke für die Mitgliedschaft. Kuss auf die Nuss. Da haben wir einmal fette Monedas, ein uraltes Relikt. Und Was ist hier die Verbindung? Uh, schau hin, neue Entdeckung, das ist eine neue Nebenquest. Und eine saubere Luger, die nehmen wir mit. Und jetzt müssen wir mal irgendwo auf. Ja, haben wir gedacht, dass wir irgendwo auf müssen. Müssen wir ins Büro. Ins Büro! Hallo, ich muss mal ins Büro! Was zum Teufel war das eben? Was zum Teufel war das eben? Das tun wir lieber nicht machen. Ja. So, was ist da? Wo ist denn jetzt der Besi? Wo ist denn der Besi? Der Besi? Wo ist denn? Da ist. Weg da! Klonk. Was war das? Sieh her! Schlag ihm die Fresse ein! Totenfluch. Zu deiner Mama? Da bist du ja! Los! Los, auf ihn! Wie ist das? Jetzt haben wir verschissen. Jetzt haben wir verschissen, Alter. Du bist mir unterlegen. Du bist mir unterlegen! Ich versteck mich einfach. Bis ihr euch alle wieder da hin verpisst, was war's? Ich mag jetzt nicht sterben. Und ich iss einmal drei Keks. Ja, ich iss einmal ein Kekserl. Nur ein Kekserl. Dann komm ich wieder. Nein, du bist da so nutzlos wie ein Grabweiber, Leute. So, haben wir's schon wieder. Florian! Nach mehreren Jahren nur zu. Hier ist einer K.O. Lass nicht locker! Ah, ja. Nicht sofort! Ist einer K.O.? Er ist K.O. gegangen! Flo, nochmal! Nach mehreren Jahren nur zuschauen und Einser donaten, tritt dieser Flo nun auch offiziell dem Squad bei. Zeit is zworn! Ab in den Chat, habe die Ehre, Flo. Wenn ihr mitmacht. Weg da! Wo willst du hin? Da ist er! Da gehen wir wieder rückwärts treten. Und tschüss dann! Wunderschön. Da kannst du. Die sogenannte Nazi-Rutsche. Damit nix passiert. So, grüß Gott. Wie viel? Oh, da hätte man auch gut rundum schleichen können schon. Hin. Was gibt's wohl da hinten? Ich rieche, dass da was gibt da hinten. Ich muss springen. Ich muss es tun. Ah, sag ich doch. Oder hätten wir uns da einfach nur besser anschleichen können? Sag ich das richtig? Verdammt nochmal. Oh, da ist ein Loch hinten. Da ist ein Loch hinten. I'm a simple Indie. I see a Loch, I kriech rei. Irgendwie hab ich das Gefühl, da waren wir schon. So, Dokument. Können wir jetzt mal in Ruhe was lesen? Okay. Befehle über Grabungsstätte. Operative Befehle für Grabungsstätte Gizeh, Ägypten, Englisch. Die Ausgrabung wird ab sofort in drei Hauptgrabungsstätten unterteilt. Die Sphinx, Ruinen und der Totentempel. Sie richten Ihr Hauptaugenmerk auf diese Punkte, bis neue Befehle erteilt werden. Okay. Die Nazis sind ziemlich gründlich, das muss man ihnen lassen. Der verdammte Wehrmachtsschlüssel. Wo werden wir den noch grad herkriegen? Den finden wir schon noch. Was gibt's denn da drin so? Tascherl, da hinten liegt auf alle Fälle ein Medizinflascherl. Und eventuell ist da drin eine Nazi-Uniform. Dazu den Eindruck mal, so hinter dem Wehrmachtsschlüssel da, den wir hätten. Oh, da haben wir noch mehr Dokumente. Engels Bericht. Haben wir aber keine Zeit, weil da vorne schon wieder Nazi-Deppen umeinander standeln. Moment, warum? Ist der allein? So. Müssen wir überzeugen, der ist allein. Oh shit, wer ist denn da? Was, wo? Reiß dich zusammen. Nur noch ein paar Stunden. Ja, bitte mal zusammenreißen, gell? Was? Was? Bonk. Das sollte reichen. Ich mag was probieren. Haben wir noch gar nicht ausprobiert. Das ist der sogenannte olympische neue Disziplin, die geht so. Nazis. Yeet! Ja. Er versucht zum Tappen, schafft er nicht. Was ist denn das da für... Ach du Scheiße, da sind zwei Bäse. Okay. Schleich mich an. Ich weiß nicht, wie er mich da nicht sehen kann. Was zur Hölle war das? Falsche Richtung. Was? Das muss das Büro von Vaas sein. Das ist stark genug. Oh, jetzt bist du fällig. Weiberschlung, das kennen sie dann wieder. Da. E. Bonk. So. Schon wieder verschlossen. Wo ist denn noch grad Kreuzteufel der scheiß Schlüssel? Ach, sie sperrt auf. Schau, wieso? Ja, da sagt's nix. Den ganzen Tag hat's z'Fotzen, aber jetzt hab ich schon gemeint, das ist ein Hitlerbettel. Voss Büro durchsuchen. Sofort passiert. Ah. Wahrscheinlich. Ein Dokument zum Verschwinden eines Nazi-Schlachtschiffs vor der Küste Perus. Wie kann ein Schlachtschiff verschwinden? Das ist eine richtig gute Frage. Durch eine Kollision mit einem Eisberg? Am Äquator? Am Äquator. An SS-Hauptmann Berlin von Sonderexpeditionskommando Peru, Schlachtschiff Kummetz. Möcht ich sofort wissen, hat's das Schlachtschiff Kummetz gegeben? Weiß das jemand? Weiß ich net. Letzter Funkspruch des Schiffs empfangen am 12. Mai um 0 Uhr 12 deutscher Zeit. Einzelheiten des Verschwindens nicht Gegenstand dieses Telegramms. Schiff war Teil einer geheimen Expeditionsunternehmung. Erwartet detaillierten Bericht in Kürze. Hab ich noch nie gehört vom Schlachtschiff Kummetz, Entschuldigung. Muss ich ganz ehrlich sagen. Muss ich ganz ehrlich sagen. So, was hat denn da so alles drin? Erstmal klauen mer ihm sei Geld. Das is einmal das Erste, was mer mir deren. Dann gehen mer da her. Wieso kann ich das wieder net nehmen da? Oh! Ist das der Wehrmachtsschlüssel? Schließt den Dachboden zum Gefangenen- und Vernehmungslager der Nazis auf. Das is aber net der Wehrmachtsschlüssel, oder? Wieso kann ich das dann net nehmen? Tagebuch, jetzt. Hab das Notizbuch Ihrer Schwester. Oh. Wirklich? Ja. Ich wusste, Brezensalz, merci für den Resub. Servus, kannst mer du an Sperl Simon grüßen? Der hat heut Geburtstag. Merci. Simon, Sperl! Wie ich's vorher schon gesagt hab, immer wenn jemand gegrüßt wird, möcht mer insgeheim sein Pipperl reinstecken. Egal wo. Alles Gute zum Geburtstag! Merci dir für den Resub und alles Gute zum Geburtstag. So, öffnen. Dankeschön. Sumerische Keilschrift, demotische Schrift, Hieroglyphen. Und diese Symbole wieder. Wie passt das? Lauders geheime Forschung. Hat sie eine neue Sprache entdeckt? Kann ich das behalten? Passen Sie drauf auf. Neue Sprache entdeckt. Hilft uns das jetzt irgendwie weiter? Da haben wir noch was. Buch Genesis. Die ganze Erde hatte eine Sprache und dieselben Worte. Als sie ostwärts aufbrachen, fanden sie eine Ebene im Land Schinar und siedelten sich dort an. Sie sagten zueinander: Auf, formen wir Lehmziegel und brennen wir sie zu Backsteinen. So dienten ihnen gebrannte Ziegel als Steine und Erdpech als Mörtel. Dann sagten sie: Auf, bauen wir uns eine Stadt und einen Turm mit einer Spitze bis in den Himmel. So wollen wir uns einen Namen machen, damit wir uns nicht über die ganze Erde zerstreuen. Da stieg der Herr herab, um sich Stadt und Turm anzusehen, die die Menschenkinder bauten. Und der Herr sprach: Siehe, ein Volk sind sie und eine Sprache haben sie alle, und das ist erst der Anfang ihres Tuns. Jetzt wird ihnen nichts mehr unerreichbar sein, wenn sie es sich zu tun vornehmen. Auf, steigen wir hinab und verwirren wir dort ihre Sprache, sodass keiner mehr die Sprache des anderen versteht. Der Herr zerstreute sie von dort aus über die ganze Erde und sie hörten auf, an der Stadt zu bauen. Darum gab man der Stadt den Namen Babel, Wirrsal, denn dort hat der Herr die Sprache der ganzen Erde verwirrt und von dort aus hat er die Menschen über die ganze Erde zerstreut. Die Legende von Babylon. Schreibt der Sprengi. Ich hab keine Ahnung. Sprachverwirrung. Das hab ich so schon mal. Steine und Babylon? Das hab ich so schon mal irgendwo gehört. Sag ich freiwillig, was ist. Was haben wir da? Interessante Bettlektüre. Die Traumdeutung. Sigmund Freuds Buch über seine Theorie des Unbewussten und wie es sich in Träumen zeigt. Das erstmal 1899 veröffentlichte Buch wurde später in Deutschland verboten, als Hitler an die Macht kam. Interessant. Bestätigungsbrief. Da hat aber jemand hohe Ansprüche an Voss. Keine Zeit mehr zum Lesen, jetzt leck mir am Arsch. Muss irgendwas finden. Ah ja, Medizinflasche, das können wir nehmen. Haben wir mittlerweile schon wieder acht. Ja, brauchen wir bloß noch zwei, dann können wir das nächste Upgrade kaufen. Was haben wir da? Oh, das ist wieder so ein Abriebding. Merkwürdig. Merkwürdige, in eine Steintafel geritzte Symbole. Mehr Symbole. Wie die auf den Steinen und im geheimen Kloster. Und jetzt? Was, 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 was? Da draußen passiert etwas. Ah, wir haben schon alles, passt schon. Jetzt gib mir einen schönen Cliffhanger, Spei. Wie schaut's denn aus? Oh, Foto. Was für ein Foto muss ich machen? Da ist Voss also hin. Wo ist der Voss hin? Wir sollten ihm folgen. Sehen, was er vorhat. Ach, da unten ist er. Wo ist er schon hin? Voss trifft ein. Voss folgen. Jetzt müssen wir wieder. Voss hat soeben eines der Gebäude gegenüber dem Büro betreten. Gina möchte ihm folgen und herausfinden, was er vorhat. Okay. Wir haben gesagt, wir machen mit. Ja, zocken wir mal noch ein bisschen rein ins Viech, anstatt dass wir wieder eine Dreiviertelstunde lang in den Kram schmatzen. Haben wir gesagt gehabt. So, die Frage, da um müssen wir jetzt. Wie gehen wir jetzt da am geschicktesten vier? Können wir den da verrammen? Ja, solange wir da einzelne Leute ausschalten können. Das war ein seltsames Geräusch. Was nun? Trag den jetzt einfach da mitten vom Feld weg, wird schon nix passieren. Oh, dann werfen wir da in den See einer. So. Da liegt's gut. Hol dir den Schlüssel beim Turm draußen, schau. Was, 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 was? Ich weiß nicht, was für ein Turm das du meinst. Also bei dem da? Oh shit. Oh shit, shit, shit. Wo geht denn der hin? Das Geräusch. Ich war das Geräusch. Bonk, bonk. Bonk, bonk. Also den Turm da? Gucke. Auch wieder einen. Da duck ich mich mal und schleich mich ins Lager hinein und versuch im Lager. Oh shit. Oh shit, shit, shit. Ich hab bloß noch einen Prügel auf dem Prügel. Was nun? Wo willst du denn hin? Einer verloren! Mist! Hä? Gibt der jetzt Alarm? Oder ist er behindert? Trolled. Successfully trolled. Wird sie sehen. Was jetzt? Keks? Na, was tut er dann? Kommt er oder kommt er nicht? Na, er steht einfach draußen wie ein geistig Behinderter. Mist, ich hasse das. Man darf sie nicht sehen. Was? Jeden Einzelnen, den wir verrammen, ist ein guter, der ist gut weiter. Han alle gut weiter. Legen wir da in den Sack einer. Ja. Ecken kennen mit Nazis gestopft. Schau auf Map da, Wititze. Jetzt bist bei der roten Zone, rechts davon muss der Turm sein. Da sind Fenster, da kommt man rein. The amount of spoilering is too damn high. Da mag ich jetzt nicht schauen. Wir gehen jetzt in das Ding. Wir gehen jetzt in die Bude rein. Da rennen aber auch ziemlich viele Nazi-Deppen umeinander. Kommt auch noch dazu. Guck mal, sowas da. Möchten das Zelt da. Oh, nein, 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 nein. Der dreht wieder um. Schleichi, schleichi. Schauen wir mal, wer da drin ist. Bist du jemand? Ah, Verbändchen. Können wir brauchen. Verbändchen können wir gut brauchen. Den Schund nehmen wir mit. Oh, da sieht mich jemand. Dann gehen wir da nicht raus. Wo ist denn der andere da jetzt hin? Aha, aha, aha. Wo zum Teufel kam das her? Wo zum Teufel kam das her? Schau doch noch. Ich hab einen Liter Führerwein für die. Na? Scheiße, der andere sieht mich. Du machst jetzt Pause. Du bist so ein Wurm. Nee. Okay, jetzt kämpft sie mit drei Nazi-Deppen! Hey, komm hierher! Er darf nicht entkommen! Diesmal nicht! Mach ihn kalt! Zu schnell für dich? Keine Ausdauer mehr, chill. Und dann. Und der ganze Rest rundum schaut blöd zu, oder was ist jetzt da gewesen? Da stehen doch noch zwei hinten. Da, wo sind die? Na gut, gehen wir in die Bude rein, das hilft eh nicht. Was ist denn mit ihm? Werden sie sehen. Ich merk nix davon. Oh, da is so dahinter und die seht mich. Er steht da und Schlangenfall und seht nix. Ja, okay, tschüss. Gesundheit. Vollidiot. Voll. Oh, aber er seht mich gleich. Okay. Oh ja, zweimal Verband, könne mer gut brauchen. Weißt was, dann nehmen mer gleich mal einen. Ach, mir haben voll. Lol. Nehmen mer noch Kekserl. Also ein bissel, was kommt? Ach du Scheiße. Ein bissel am Bäcker haben die NPCs schon, so is nicht. Die Gscheiten sind nicht. Falsche Richtung! So. Kommst ins Häusl. So, eine ins Häusl mit dir, da auf den Stuhl auf. Oh, kaputt gegangen. So, jetzt schleichen mer uns. Jetzt is die Frage, ob mer direkt vor der Haupteingangstür, sollt mer vielleicht nicht reingehen. Hinsetzen! Was, der war instant tot. Ah! Wird woanders geöffnet. Steffi geht in den Lurk hinein. Locker bleiben. Mehr hast du nicht auf. Komm schön her. Sehr schön. Easy. Wird von der anderen Seite geöffnet. Müssen wir vielleicht. Ich versteh schon. Haben wir schon rausgefunden. Achso, freilich hängt sie sich da einfach an. Ich find ja, da wird zu wenig geschossen. Find ich nicht. Ich find's genau richtig so. Weil durchschießen is relativ einfach. Oh, jetzt hab ich auf einmal wieder den Indiana Jones Kutten, oder was? Gibt's da was Tolles? Gegenstandsmaximum erreicht. Na gut, was haben wir da? Ich hätt jetzt gern noch so die Schluss-Cutscene. So. Das war genau richtig. Und das sind immer so, jetzt is halt mittlerweile schon wieder 20 nach 10. Es ist so krass, wie schnell. Sie sagten, Sie würden ihn verhören. Er ist tot. Ich habe ihn verhört. Er hat nichts gesagt. Also ist er jetzt tot. Ich habe Ihre unglaubliche Unfähigkeit aus Respekt zum Führer toleriert. Okay. Aber das hier, das grenzt an Hochverrat! Mir untersteht die gesamte Wehrmacht! Ich könnte Sie hier und jetzt erschießen und keiner würde es hinterfragen! Also hinterfragen auch Sie nicht meine Hingabe zum Führer! Faszinierend. Wo waren die Affengeräusche? Um Ihren peinlichen Versuch, Dominanz zu zeigen, zu unterstreichen. Der Riese war unsere einzige Möglichkeit, die Traumstele zu öffnen. Und Sie, Oberst Gans, haben ihn getötet. Wie wollen Sie das wieder gut machen, Sie Schimpanse? Hoffen Sie darauf, dass Ihnen die Lösung aus heiterem Himmel auf den Kopf Richtiger Indy-Moment. So richtig kannt aus dem Film sein. Indiana Jones. Was? Was tun Sie hier? Schleudern. Wollte mal vorbeischauen. Schau in die Nazi-Gesichter. So sieht man sich wieder, Indiana. Ich habe unsere Gespräche vermisst. Kann ich nicht behaupten. Bewach ihn. Wo ist Dr. Lombardi, Voss? Oh, stimmt ja. Sie erwähnte Den toten Riesen inspizieren. Okay. Die Ähnlichkeit ist offensichtlich. Was zum Fick, Alter? Sind Sie extra hergekommen, um sie zu retten? Ja, aber it is what it is. Es gehört nun mal dazu. Kannst aa net ändern. Da is was. Da is was. Ich sollte sie direkt umlegen. Schon gut, Gina. Das sind so Anhänger? Du hast sie direkt in den Vatikan geführt. Und was hat Sie hergeführt, Dr. Jones? Sagen Sie nichts. Eine Frau, nicht wahr? Es geht doch immer um eine Frau, oder nicht? Das ist lächerlich. Foto vom Sie haben mir das Herz gebrochen, oder, Dr. Jones? Und warum? Hatten Sie Angst davor, ein Ehemann zu werden, ein Vater? Oh, Sie hatten Angst, wie Ihr Vater zu werden. Ja, Lea, ich hab en Anhänger wieder. Spielen Sie nur Ihre Spielchen, Voss. Auf mich zielt keine Waffe. Okay. Sprengi. Weiß net, hilft. Schau mal ins Hirn rein, was ist da los? Ah! Rituelle Blendung. Eine Form der Selbstgeißelung. Oder ein Opfer für die Erleuchtung. Wer ist gescheiter, der Nazi oder der Indi? Ich sollte ein Foto von dem Tattoo machen. Erst einmal ein Foto von den Depp. Welches Geheimnis war so groß, dass dieses Ding sein Leben geopfert hat, um es zu wahren? Vielleicht. Ähnelt ägyptischen Hieroglyphen, doch. Ja, sagen Sie mir Ihre Expertenmeinung, Dr. Jones. Etwa archaisches Sumerisch? Das ist keine Keilschrift. Und doch sieht es mehr aus wie Silbenschrift, nicht Abjad. Interessant. Ganz klar ein repräsentatives Zeichen. Sind Sie blind? Schon richtig, doch wie erklären Sie sich dann die Dreieckslinien? Das hier übersteigt Ihren Horizont, Dr. Jones. Archaisches Sumerisch kam Jahrhunderte vor den ersten Hieroglyphen, Sie. Ja, die verrotst dem noch, du Depp. Das ist adamitisch. Stimmt doch. Adamitisch? Es heißt, Adamitisch war die erste Sprache, die Gott den Menschen gab. Das muss es sein, was Ihre Schwester erforscht hat. Wo ist Laura? Sie sollten sich selbst fragen, wer Laura ist. Sagen Sie, wo meine Schwester ist! Also bitte, Sie missachten das Lex parsimoniae. Bei jeder Erklärung ist die einfachste Theorie vorzuziehen. Ich pfeif auf Ihre Theorien. Sagen Sie mir einfach, wo sie ist, bevor ich schieße. Sie nehmen an, dass sie sich mir nicht aus freien Stücken angeschlossen hat. Und Sie nehmen an, dass sie will, dass Sie sie finden. Dabei müssen Sie doch nur davon ausgehen, dass sie da, wo sie ist, glücklich ist. Und für mich arbeitet. Nein! Gina? Nun, da ich Ihre ungeteilte Aufmerksamkeit habe, können Sie gern fortfahren. Ich wollt net einischmatze, aber ich hab mich grad gefragt, was ist denn hier mit dem anderen passiert? Ist der gestorben oder was? Nasenbrocher! Au! Ich hab schon viele wie Sie getötet! Hey! Und das ist der Kranich-Style. Was passiert denn da? Was hat's denn jetzt da? Hat sie ihm jetzt die Nasen gebrochen oder den Finger? Hat sie jetzt den Kopf gehaut? Was passiert denn da? Schießt er mir in den Arsch rein! Sehr schön. Sie haben mir das Leben gerettet. Bitte Sie, Oberst. Ich leiste immer meinen Dienst fürs Vaterland. Dennoch stehe ich in Ihrer Schuld. Ah, fickt euch doch dann, oder was? Tun Sie mir einen Gefallen. Versammeln Sie die Männer, rufen Sie die Knochensäger und legen Sie diese Eindringlinge in Ketten. Mit Vergnügen, Herr Sturmbannführer! Ich hab ne bessere Idee. Der Hitler hat immer noch das Loch im Kopf hinten oben. Falls, Gott bewahre, alles in Rauch aufgeht, ist der Weg zurück abgeschnitten. Dann bleibt nur dieser Tunnel als einziger Ausgang. Ich warte dort, falls ich euch führen muss. Na los, wir müssen hier raus. Falls sie aufwachen. Es ist der Wehrmachtsschlüssel! Wir müssen den Ausgang finden, den Naval erwähnt hat. Wir müssen den Ausgang finden, den Naval erwähnt hat. Mit Naval treffen. Tattoo des Riesen haben wir fotografiert. Haben wir sonst irgendwas? Gibt's da irgendwas? Haben wir irgendwas übersehen? Da ist eine Notiz, die nehmen wir mit. Die lesen wir jetzt nimmer. Mit Vernunft kann man Voss nicht kommen. Aber abhauen dun mer noch. Oh oh. Na wunderbar. Problem is, den Teil müssen wir jetzt noch fertig spielen, sonst kann ich nämlich offstream nicht weiterspielen. Verstehen Sie? Lasst sie nicht entkommen! Lasst sie nicht entkommen, heißt's. Na gut, dann springen wir. Oder was ist der Plan? Ich weiß nicht, wo ich lauf. Ah! So weit, da wird nicht nur geschossen! Ah! Das ist ein MG 42 oder was? Ah! Ich lauf! Ich lauf! Ich lauf! Saddel-Zement! Mit Feuerzeug her. Und jetzt? Ah, ja. Okay. Alles in Ordnung, Dr. Jones? Sie hätten uns töten können. Ich musste verhindern, dass die Nazis uns folgen. Wo ist Gina? Warum schaust du gegen die Wand drin? Gina! Wo sind Sie, Gina? Gina, ruf, wenn du uns hörst! Aussewerdeln. Wir müssen nur den Status quo erreichen, wo ich wieder in der Open World umeinander gurken kann. Damit ich ein Medizinflascherl fürs nächste Mal zusammensammeln kann. Ich bin hier! Dr. Jones, ich bin hier! Hallo! Naval, geht es dir gut? Oh, ja, Gina. Findest du einen Weg da raus? Glaube schon. Hier ist alles frei. Du bist im Fluchttunnel. Also geh einfach immer weiter geradeaus. Wollt ich nicht. Dr. Jones und ich suchen einen anderen Weg hinaus. Passt auf! Wir sehen uns im Zelt. Also, mal sehen, ob wir hier einen Ausgang finden. Finden wir schon. Hier drüben ist ein Ausgang. Wow. Ah, okay. Entschuldigung, ist hier ein Ausgang? Furchtbar beklemmend. Beklemmend. Die Frage, ob's da Loot gibt. Gibt's hier Loot? Haben Sie ein Stück Loot für mich? Da springt man jetzt einfach Vollgas durch. Oh. Mögen Sie sie, Dr. Jones? Wen? Gina? Klar, so sehr wie einen Tritt in den... Gesundheit. Hodensack. Warum haben da eigentlich alle einen Katar? Da bin ich gespannt, ob das am Schluss noch irgendwas damit zum tun hat. So, jetzt nehmen wir uns einen Verband ein, nehmen wir den mit. Dann haben wir wieder Full Life. Seht ihr nicht, weil ich davor sitze, aber ist ja wurscht. So, Schluss jetzt mit umeinander durchsuchen. Ist es jetzt der verdammte Ausgang da? Oder muss ich mich jetzt da wieder durch Nazis durchprügeln? Ich hab Staub in den Augen. Ja, ich hab Staub in der Karre. Staub in der Karre. Oh, Foto machen. Foto machen, wieso sagt keiner was? Sieht wie der Eingang zu einer Art Tempel aus. Oh, da oben ist eine Tür. Achtung, kann man die Tür aufmachen? Und da ist wieder von der anderen Seite geöffnet. Wie von der anderen Seite geöffnet? Werden wir jetzt noch durch müssen, das wird uns nicht helfen. Hier lang vielleicht? Das is a guter Punkt, Basti. Das hab ich mir vorher aa schon denkt. Was hat sich ins Zeug gelegt? Das Idol des Ra. Der Durchrieb muss von hier stammen. Meinen Sie nicht auch? Das entstand in der Zeit von Thutmosis IV. 1000 Jahre nach Cheops. Hallo, mein Schätzchen. Oh no. Oh, schauen Sie nur, Dr. Jones. So eine Süße. Bin eher der Hundetyp. Find's a bissel en Schwachsinn, dass sie hiegeht. So eine Süße, bla. Das is a wenig. Die Wächter schworen, das Geschenk der Götter und das Vermächtnis von Cheops zu schützen. Das Idol ist das Geschenk. Wächter. Riesige Wächter. Das sind die Riesen. Nephilim-Orden. Der Nephilim-Orden arbeitet mit den alten Ägyptern. Tausende Jahre vor dem Aufstieg des Christentums. Allein die Wächter tragen den Schlüssel zum Enigma von Haremachet. Horus des Horizonts. Verehrt in welcher Form? Der der Sphinx. Und öffnet den Weg zur Zuflucht. Ein Verweis auf die Traumstele. Danach muss Phos gesucht haben, wie man die Traumstele aktiviert. Nicht aktiviert. Löst. Es ist kein physischer Schlüssel, sondern das Tattoo. Tattoo? Die Traumstele ist verschlüsselt. Das Tattoo der Nephilim, der Wächter, muss der passende Dechiffrierschlüssel dafür sein. Phos hatte ihn die ganze Zeit vor der Nase. Jetzt muss ich nur noch der Sphinx einen Besuch abstatten. Habe ich die Ausgrabungen erwähnt, die ich in Südamerika finanziere, Dr. Jones? Eine verlorene Stadt der Maya. Ich hab di net nach deiner Lebensgeschicht gefragt. Ich liebe Südamerika. Ruhe. Kennen Sie das Fruchtbarkeitsidol der Chachapoya, das sich zuletzt bei einem gewissen René Belloq befand, dem Grabräuber? Ich will eine Expedition planen, um es zurückzuholen. Hätten Sie Interesse, ein solches Unterfangen finanziell? Ich ziehe es in Betracht. Alles klar. Danke, Madame Naval. An die Leit, die schon gespielt haben, wie lang dauert dieser Abschnitt, bis ich da heraus bin? Ist das jetzt nochmal ein Riesendrum-Dungeon, der bis um 12 dauert, oder kann ich da jetzt außiroasen und ich bin draußen? Hier ist die Wand dünn. Die Wand ist dünn. Das könnte unser Ausweg sein. Ich seh Licht und die Frage hat sich grad beantwortet, glaub ich. Hey, raus da! أنا آسفة، أنا ضيعت، ما كانش قصدي. Mit Eindringlingen machen wir kurzen Prozess. Danke, Dr. Jones. Ist eine Frage eigentlich. Nun, ich gehe besser zum Zelt. Sehen, ob Gina es geschafft hat. Woher kennen Sie Ginas Schwester? Woher ich sie kenne? Von meiner Ausgrabung in Saqqara. Saqqara! Sehr charmante Lady. Völlig verdreckt. Entzifferte 3000 Jahre alte Inschriften auf einer Grabkammer. Einfach wunderschön. Unglaublich klug. Hab viel von ihrer Arbeit gehört. Ja, ihre große Leidenschaft. Gut, weiter geht's. Haben wir quasi draußen. Kümmern Sie sich um das hier, hm? Mister Devil Driver Mikey, man kann noch 2 Stunden zuschauen. Könnte man, das ist richtig, aber das werden wir wahrscheinlich auf nächste Woche verschieben. Wir sehen uns übrigens diesen Freitag um 20 Uhr, da geht's mit God of War weiter. Wird auch mal wieder Zeit, das haben wir 2 Monate lang liegen lassen. So, haben wir jetzt da heraus, dass das eine Bumsbude ist. Das ist der Turm, von dem alle geschmatzt haben. Oh, da liegt überall Klumpen umeinander, schau da. Können wir nichts machen. Jetzt machen wir erstmal das Tor da auf. Das machen wir noch und dann bin ich noch gebeten worden, in den Turm da rein zu gehen. Wenn das der Turm ist, ich seh das als Turm. Schauen wir mal, aber da, ach, da kann ma wieder net rein, oder? Da brauch ich wieder den Wehrmachtsschlüssel. Kruzifix. Hey, ich hab's gehört. Ja, ich hab's gehört. Wenn ich den jetzt aus... Oh. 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 Wieder. Hilft mir das irgendwas? Hilft mir ja nix, oder? Hilft mir das jetzt? Da, Fenster uff. Haben wir da irgendwo das Gader vergessen? Haben wir da irgendwo das Gader vergessen, meine Damen und Herren? Mal reinschauen. Da war was da drin. Hallo? Sitzt. Was für Idioten. So, servus. Oh, ich hab keine. Komm hierher! Was war denn das? So macht man das. Mist! Meine, ziehst du dir mal Hosen an! Vollidiot! So, haben wir da sonst irgendwie Spezialitäten? Na, da müssen wir noch runter. Turm schauen wir uns noch an! Ah, I see, I see. I see, I see. Oh, Monedos. Oh, der Schlüssel ist auch da. Oh. Diese Idioten werden das nie durchschauen. Was ist denn das? Kugeln für Pistole PL8. Was ist denn PL8? Kugeln der Wehrmacht? Was? Was ist denn eine PL7? Ist das die Luger? Heißt die offiziell so? Keine Ahnung. Na also. So, was haben wir für ein Gewand da? Sehr gut. أنت يا صاحب نوال. Hey, Nawals Freund, kommen Sie. Der Lieferbursche ist zurück. Er steht bereit, noch mehr Dinge nach Kairo zu bringen. Wenn Sie was finden, sprechen Sie ihn an. Die Traumstele. Das Rätsel müssen wir lösen. Aber zuerst dürfen wir in Gizeh nichts unversucht lassen. Neue Entdeckung. Das gehört in ein Museum. Wahrscheinlich die restlichen Stelen finden. Idol des Ra. Nawals Lieferbursche ist von seiner Lieferung zurückgekehrt. Alle in Gizeh verbleibenden Steinstelen sollten zu ihm gebracht werden, damit er sie zurück ins Ägyptische Museum bringen kann. Müssen wir zum Lieferburschen. Aber nicht mehr heute, meine Damen und Herren. Meine Damen und Herren, es war mir ein Fest. Ich hoff, es ist euch recht, also wenn wir sicher die Spiele haben, dass wir bis eine halbe Stund, dreiviertel Stund länger zocken und danach dafür nicht so viel schmatzen. Ist das in Ordnung? Falls ja, smash the like button. Let me know in the comments. Grüße an den Nachschau-Squad. Kuss auf die Nuss. Grandios gutes Spiel. Berechtigte Frage, Basti, wieso hat man das nicht verfilmt, sondern die Scheiße mit den neuen Filmen gemacht? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Ist eine gute Geschichte, macht Spaß zum Spielen, alles, was dabei ist. Perfection. Hab ich niemals damit gerechnet, dass das Spiel so gut ist. Niemals. Die Cutscenes sind geil, die deutschen Synchros sind geil. Das Gameplay macht auch immer noch Spaß. Ich kann mir vorstellen, aber ich glaub, wir haben auch schon relativ weit. Ich darf mal sagen, bei der Hälfte. Haben wir bei der Hälfte? Haben wir drüber hinaus? Ich weiß, ist eh wurscht, wie weit dass wir sind. Da wird sich, glaub ich, nimmer recht viel tun. Glaub ich, gameplay-technisch. Aber die Story macht Spaß. Die Nazi-Bösewichte in die Cutscenes sind dermaßen gut gemacht. Muss man einer einfach so lassen. Leo schreibt: Birger, weil du vorhin zu dem Schiff gefragt hast, meinem sporadischen Wissen nach hat's das gegeben und war in der Schlacht in der Barentssee dabei, 42. Irgendjemand anders hat dann noch ebbs geschrieben, dass irgendwelche zwei Kapitäne, was ist denn der Plural von Kapitän? Ich weiß es nicht. Kapitäns, ich hab keine Ahnung. Jetzt komm ich hier an und der druckt Spiel verlassen. Lucky, du bist aber auch, schau mal auf die Uhr, ist zwei, dreiviertel Stunden hinten rein, du. Da hast du in den Nachschau-Squad hinein und was weiß ich, was ist. Werd's mir erst kaufen, wenn's unter 25 Euro kostet. Ich hab's mir nicht gekauft, das ist im Game Pass. falls das irgendjemanden interessiert. Mittlerweile mach ich doch ungewollt eigentlich relativ oft Werbung für den Game Pass, aber da ist das Spiel nun mal drin. Der kostet 11,99 Euro im Monat und in einem Monat schaffst du das leicht durch. Und da sind ja noch andere Spiele drin, nicht bloß Indiana Jones. Kuss auf die Nuss an alle, die zugeschaut haben, bevor ihr euch nach dem Gameplay wieder schleicht. Smash the Like Button. Checkt die Glocke. An alle, haben wir neue Personen da? Ich weiß es nicht. Smash the Abo-Button und so weiter und so fort. Und ja, gibt's sonst noch was zum Schmatzen so ein wenig? Ich weiß auch nicht, die Bösewichte waren jetzt echt gut. Waren auch die letzten Male schon gut, waren am Montag schon gut. Cutscenes sind gut gemacht, Grafik ist gut. Die NPCs sind teilweise ein bisschen dumm und dann teilweise wieder sauber krass, wie die Dicken da, die da einfach zweimal eine prügeln, du bist tot. Aber gut. Birkbärt, schwing dich in die Uniform, weil du das vergessen wirst. Was für eine Uniform? Ich hab extra nachgeschaut, die haben wir schon gehabt. Die haben wir aufgeklaubt und wir haben es angezogen. Ich werde auf alle Fälle offstream ein bisschen weiterspielen, aber natürlich selbstverständlich nicht an der Hauptgeschichte, sondern nur ein paar so Nebendinger machen. Also die kleinen Sachen aufsuchen und so weiter, damit wir uns die Perks leisten können. Herbert! I'm a simple man, I see Game Pass, I press kaufen. Herbert, merci für den Zügel 50. KDB schreibt: Kummetz, der im Game genannt wurde, war der Offizier, der auf dem Kriegsschiff Tirpitz unterwegs war, soviel ich weiß, at Birger. Die Tirpitz kenn ich natürlich schon, die hab ich sogar mal als Revell-Modell nachgebaut. Aber als Kind. Das ist lang her. Hab ich mir unbedingt ein Schiff eingebaut, weil ich das gern da hab und ja, waren meine Skills noch nicht so weit. Ich find den Voss auch richtig gut, richtig schön Psycho. Das ist absolut richtig, ja. Er ist halt so ein bisschen on the edge am Übertrieben, aber nur on the edge. Und das, finde ich, passt genau in die Filme der 80er damals. Ohne Scheiß, ich hätt niemals damit gerechnet, niemals damit gerechnet, dass dieses Spiel an die ersten drei Filme angelehnt ist. Und nicht irgendwelche groben Ausrutscher hat mit irgendeinem, Sie wissen schon, Bullshit. Indiana Jones ist Kindheit. Absolut, Alter. Absolut. Ich hab mir erst über Weihnachten, hab ich am Montag eh erzählt, die alten, alle Teile angeschaut, nicht bloß die ersten drei. Und frag mich nicht wann, die hab ich das letzte Mal vor 10, 15 Jahren angeschaut oder so. Und da war ich dann auf einmal irgendwie der Meinung, oh, die sind schlecht gealtert, muss ich ganz ehrlich sagen. Der zweite Teil ein bisschen, sag ich ganz ehrlich, der ist ein bisschen, ich find ihn ein bisschen kitschig, den zweiten Teil, ich weiß nicht warum, aber er ist absolut in Ordnung. Aber der Einser und der Dreier sind perfekte Adventure-Filme. Die sind perfekt von vorn bis hinten. Cyberfox! Noch ein Gruß am Schluss. Danke für den tollen Abend. Bis bald. Ja, Cyberfox, hauen Sie sich hinein. Wir sehen uns am Freitag 20 Uhr mit God of War. Und nächste Woche ist ein bisschen ein Problem. Wobei, da können wir am Freitag auch schmatzen. Ja, am Freitag auch schmatzen, mag ich jetzt auch nicht mehr. Welcher war der beste? Für mich ist vielleicht auch viel Nostalgie dabei. Für mich ist The Last Crusade der beste Indiana Jones Film. Da, wo der Dr. Henry Jones Senior auch noch dabei ist. Der hat für mich alles, der Film. Weiß auch nicht. Das mit die ganze, der Zwist zwischen ihm und seinem Vater, das am Anfang, wo man sieht, wie er seinen Narben kriegt, wie er die Peitschen kriegt, wie er einen Hut kriegt und so. Ja, alles einfach. Außerdem ist die Elsa scharf in der Nacht finster, das kommt auch noch dazu. Der zweite Teil ist zeitlich gesehen der erste. Ich weiß die zeitliche Reihenfolge nicht ganz, wie es genau gemacht ist. Aber kann durchaus sein, dass die, wie sagt man, im Film Zeitreihe kommt erst der zweite Teil, dann der erste, dann der dritte. Temple of Doom ist ein Prequel. An was merkt man das? Jetzt hab ich den Film gerade erst angeschaut, da hab ich einfach nicht drauf aufgepasst. Wahrscheinlich an die Jahreszahlen, um die es geht. Der Mike schreibt: So, letztes Collectible gesammelt, letztes Rätsel, let's go. Ich merk's schon, du hast ja hart reingesuchtet, du hast über 50 Stunden reingezockt. Ja, warum auch nicht? Ist ein gutes Spiel. So dermaßen auszocken werd's ich nicht. Offstream, sag ich auch, wie es ist. Aber offstream ein bisschen umeinander düdeln und die Nebenquests machen und so, hat schon Spaß gemacht. Weiß eh nicht momentan mehr, was ich offstream so spielen soll. Außer auf die Nacht, da wird bei uns meistens gearbeitet. Und mit PoE 2 bin ich auch erst mal durch. Ich hab jetzt zwei Chars im Endgame, über 210, 220 Stunden oder so in das Spiel reingesuchtelt. Und da fällt dir dann schon langsam aber sicher auf, dass das Spiel noch sehr viele Probleme hat, vor allem im Endgame. Das Problem haben sie aber alle, die RPGs, und da bin ich sehr zuversichtlich, dass GGG da nichts Nix verkehrt macht. Hab ich ja gsagt, bis ich des letzte Rädel gsehn hab. Nächstes Mal sehn mer Birger mit dem Indiana Jones Outfit, bin gespannt wie en Flitzebogen. Eher net. Mister Henry Jones Junior ist ein extrem gut aussehender Mann, des bin ich net. Außerdem hat Henry Jones en Dreitagebart und keinen Vollbart. Wird schwierig, wird schwierig. Herr Koller, hauen Sie sich hinein. Gute Nacht. Der Voss, find i, is a Nerd, der sich für cooler halt, als er is. Ja, er is halt einfach, ich find, er erinnert mich a bissel an eine Mischung aus em Bösewicht aus em Fünfer und aus em Einser. Beim Fünfer is es aa so, des hat ma jetzt ja gsehn, der Voss is ja koi Prügler und koi gewalttätiger Typ, net so, hab ich so des Gefühl. Er is aa sehr mit Geschichte bewandert und sehr schlau wahrscheinlich, aber er is halt en Nazi. Schaut aber aus wie der Bösewicht aus em ersten Teil, bloß dass er koi Glatzen net hat. Ich glaub, der erste hat so a Platten zumindest einmal gehat, der wo dann mit die Wachsfigur, die dann so lauft und so, was jedem von uns hoffentlich ein Kindheitstrauma beschert hat. Vor 30 Jahren. Und ja. Ja. Gut Spiel. Gut Spiel. Bin ich sehr froh drum. Ja, also spielen mer, auf alle Fälle spielen mer des weiter. Kann jetzt net sagen, wie weit dass mer sin. Ich werd mir da en Playthrough anschauen, so wie ich's immer mach. Und klick mich dann vorsichtig durch, damit ich seh, ah ja, da waren mer grad, da is die Cutscene, und dann pausieren und dann seh ich unten en Prozentbalken im Video und sag dann, so weit sin mer. Aber wenn ich euch frag, dann bin ich im Tutorial bei 17 Prozent oder bei 50-50. Das macht keinen Sinn. Der Bösewicht aus Teil 1 hat was von einer Schildkröte. Was is jetzt da dran? 43 Prozent plus minus, das hört sich einigermaßen realistisch an, Mister Marvel Maniac. Hört sich einigermaßen realistisch an. Also werden mer schon noch drei, vier Streams brauchen, bis mer fertig sin. Ja, dieser Wachsfigureneffekt war gut, aber als Kind echt fies, das is wahr. Das is wahr. Also übrigens auch bei The Last Crusade, auch wenn am Schluss der Böse aus dem falschen Kelch trinkt und dann so altert und dahialtert, bis er ihn dann zerreißt und ins Eck hinterhaut, hat auch ein bissel ein Kindheitstrauma hinterlassen. Das war bloß blöd dahergeredt. Ja, Marvel Maniac, aber ich glaub, es kann hingehen, dass mer grob bei der Hälfte sin. Ja, ich glaube, ich weiß es auch nicht, aber habe so den Eindruck. Am Freitag ist es wieder Tür-Time. Ich bin auch, ja, da werd ich wieder eine Stunde lang. Gott, am Freitag werd ich wieder eine Stunde oder eineinhalb Stunden lang, ja, Gott, leg mich wieder hin und hau wieder irgendwas umeinander, weil ich mich nimmer auskenne. Haben sie, 2,5 Monate haben wir das letzte Mal gespielt. Wird kreislig. Wird kreislig, aber da kommen wir schon wieder rein. Da kommen wir schon wieder rein, sehen wir schon. So, Freunde der Sonne, es war mir ein Fest. Ich hoffe, Sie hatten Spaß. Vielen Dank fürs Zugucken. Danke für die ganzen Donations. Ein herzliches Willkommen an alle neuen Mitglieder. Das waren halt wieder ein paar, weiß ich nicht, was die wieder rausgeschwappt hat. Wobei es einer verkackt hat, der war schon seit 33 Monaten Mitglied und da war, ja, der Flea Frankie war's. Kuss auf die Nuss, Dankeschön, danke für die ganzen alten Mitgliedschaften und Resubs. Press Triple F für die Moderatoren. Kuss auf die Nuss, ich hoffe, Sie hatten Spaß. Schönen Gruß an die Nachschau-Squad. Smash the Like Button und dann sehen wir uns am Freitag um 20 Uhr mit God of War. Und da müssen wir dann aber mal kurz schmatzen, was wir nächste Woche dann spielen. So. Also Indiana Jones auf alle Fälle, aber als zweites Spiel parallel. Schauen wir mal. Oder wir spielen nochmal zweimal Indiana Jones und dann spielen wir es nächste Woche fertig oder was weiß ich, was wir denn. Stimmt, kann man natürlich auch mal betreiben, keine Ahnung. Aber dann ist die Frage, was tun wir die letzten zwei Januarwochen? Weiß nicht, Diggi. Ja, das denken wir uns dann schon aus. So, Kuss auf die Nuss und jetzt schleicht euch davon. Wir sehen uns am Freitag, 20 Uhr. Habe! Kann ich so lange reintröten, bis ich da auf Ja drück, dass der Stream vorbei ist? Ich probier's. Habe!